Stream, ja. Ich hoffe, ihr könnt mich gut hören. Das sieht auf jeden Fall danach aus. Das Mikrofon schlägt aus. Ich hoffe, es ist nicht zu laut, dass es nicht übersteuert oder dergleichen. Aber ich glaube, ich drossel hier so ein kleines bisschen, dass wir hier auch ein bisschen euphorischer schreien können, ohne dass jemand hier vom Stuhl fällt. Also ja, der erste oder die erste, die hier live gehen sollte, beziehungsweise in den Stream reingehen sollte, ja, kann mich mal gerne wissen lassen, ob man mich soweit hört. Ich wechsle jetzt einmal auf die Perspektive hier. Ja, denn es geht los. AMD ist jetzt hier live und ihr mit mir. Ja, ich freue mich, dass ihr eingeschaltet habt zur diesjährigen Enthüllung auf der Advancing AI. Ja, ist so das Stichwort des Jahres. Und da werden wir jetzt gleich ein bisschen was von AMD zu Gesicht bekommen. Ich bin gespannt, was es sein wird. Und jetzt bin ich ein bisschen ruhig und wir lassen uns ein bisschen auf das Thema ein. Reden können wir später. Der gute Nick ist am Start. Willkommen im Stream. Gib mir mal einen kleinen Check, ja? Hörst du gerade die Musik und hörst du mich gut? Einfach, dass wir einen kleinen Audio-Abgleich haben. Du bist der Erste im Chat. Du hast die Ehre. Ja, ich muss sagen, was so Marketing und Präsenz angeht, ist AMD einfach immer vorne. Ja, guckt euch das mal an. Das ist halt so ein Bühnenbild, das dort gezaubert wird. Ja, da muss Intel nachlegen. Die müssen einfach so diesen Hype, dieses Momentum schaffen. Lisa! How is everyone this morning? All right, big welcome to Advancing AI 2024. It Oh, is jetzt so great schneit to er be here jetzt in San plötzlich von allen Francisco Seiten with all rein. of you. So many Der press, Kritz, analysts, customers, Jono Jojo, partners, and lots of Rebecca developers Neumann, today. Namen And zusammen. welcome to Wünsche ich everyone auch. who's joining us online from around the world. Ja, It's around the been world an from Germany. incredibly busy year for AMD, with lots of launches across new products in our PC and our embedded portfolio. But today is a special day. Today is all about data center and AI. Ich hoffe, We have a noch lot of mehr. exciting news and products, and so let's go ahead and get started. Now, Also, at AMD, Data we Center ist jetzt believe erstmal, high-performance ja, der computing industrielle is the Bereich. fundamental building block for the modern world. And we are really committed to pushing the envelope to help use technology to solve the world's most important challenges. Whether you're talking about the cloud, or healthcare, or industrial, or automotive, or comms, or PCs and gaming, AMD products today are used by billions of people every day. And for sure, Die neuen AI is the most AMD-CPUs exciting mit X3D application of erst nächstes high-performance Jahr im Januar. computing and Frühestens drives the werden die need for wahrscheinlich significantly angekündigt. more compute Also, as we go forward. ja. So Ryzen let's talk a 9000 ist little ja bit gerade about erst AI. rausgekommen. Also die würden sich Actually, I selbst think we're going to talk a lot about AI einfach den Markt today, kaputt machen. if that's all right with you guys. Over the next decade, AI Ja, ich will hab enable hier so many auf new jeden Fall, experiences that einen will make Ryzen 7, computing an den ich even more demnächst, essential part of our lives. ein bisschen ins If you Rampenlicht think holen about werde. it, AI can help save Einer der lives neuen Boards. by Ja, ich hab accelerating medical tatsächlich mich bemüht, discoveries. It für can euch eine revolutionize Kleinigkeit ranzuholen. research. It can create smarter and more efficient Aber cities. dazu kommen wir It can dann am enable Ende des much Streams. more resilient supply Ich hab's hier. chains. And it can really enhance productivity Teil. across virtually every single industry. Ich meine, mein And our Kanal goal wäre at jetzt hier AMD nicht is to make berüchtigt AMD für the Small Form end-to-end AI Factor, leader. And to wenn do ich nicht that, das neue we have X870i four von big Asus themes. rangeholt hätte. First, Und it's ja, ich about teste auch delivering bereits the schon. best high-performance, energy-efficient compute engines for AI training and Und inference. ich habe hier And einen that's ziemlich including besonderen Arbeitsspeicher CPUs, GPUs, mit and 8400 NPUs. MHz. And you're going to hear me say Not kidding. today, there is no one-size-fits-all when it comes to computing. The second is really to create an open, proven, and developer-friendly software platform. And that's why we're so excited to have so many developers joining Ja, us ich habe here den Stream today. auch tatsächlich And nicht it's auf really Instagram about oder so enabling angekündigt, leading sondern AI einfach frameworks and rausgehauen. libraries and models Ich so hatte da that jetzt people Bock can drauf. use the technology and really co-innovate together.
Weil ich habe mir jetzt Intel-Präsentationen, Nvidia-Präsentationen angeschaut. AMD hat jetzt auch mal wieder ein bisschen Zeit, selbst wenn es AI ist. Also, wenn der 9800X3D dieses Jahr kommt, dann wird er heute angekündigt. Ansonsten fände ich es echt schade. Der Zuschauer 1987. Hörst du seit 1987 zu, oder? Guten Abend dir auch. And fourth, we also want to provide all the pieces needed for our customers to deliver their total solutions, and that includes not only at the chip level, but really at the rack, cluster, and data center level. So when you put all that together, we are really committed to driving open innovation at scale. And on the silicon side, and you guys know that we spend a lot of time on the hardware, this means driving the bleeding edge of performance in CPUs, GPUs, and high-performance networking, but all to new industry standards. On the software side, we're going to talk a lot about software today. It's about enabling the industry's highest performance open source AI software stack. Also wir sind jetzt schon über 30 aktive and with Zuschauer. our acquisition of ZT Systems, we're going to bring all of those elements together to really offer a complete roadmap of AI solutions. Perfekt. 5900. So, when you look at what business leaders are talking about, you know, when I talk to business 16 Kerne, was willst du today, mehr? everyone's focused on, number one, how do I use AI as fast as possible? But number two, how do we maximize the impact and ROI for their AI initiatives? Now, when we think about AI, it really is about choosing the right compute for the right application. And looking across the portfolio, nur mal so, um alle we see a lot vorzuwarnen, of die different pieces. letzte Starting first on the CPU side, Advancing we AI have von lots AMD of hat knapp 2 Stunden opportunity gedauert. to Also really think about, es sind viele you know, today's Interviews, AI viele is really Repräsentanten you know, aus der CPU Industrie, capability. And you see that in Microsoft, data analytics and a lot of wird those wahrscheinlich types of von applications. unterschiedlichen Herstellern So, unterschiedliche for Topics instance, in geben. enterprise, predictive Aber ich hoffe, analytics are actually Lisa used zaubert very uns often. irgendwas aus ihrem But you also Zauberhut. see in generative AI applications, Oder aus ihrer you actually Föhnfrisur rely on zieht the sie dann so GPU. einen RYZEN So Chip raus. we're starting to see a lot of conversation about agentic AI and these new workloads. And these are the idea AMD that Döner-Edition LLMs für can 5 Euro, actually be meinst du? tuned to Achso, nee, automate warte, very Inflation. difficult tasks and 10 Euro. actually reason and help us make decisions by using natural language. Ja, so geil. when you look Ich at hab jetzt, agentic AI, you actually Feierabend require mit einem significantly more general purpose compute as AMD-Stream well as AI eingeläutet. compute. Also So you see letzte Tasse CPUs Kaffee handling und things danach in mache the ich auch data dicht. pipelines. And then you see GPUs for training, fine-tuning, and inference. So when you look at all of these compute needs, we certainly have the best portfolio in the industry to address end-to-end AI. Ja, ich hoffe auch auf neue Hardware. Also so, So a little nicht bit nur so about our Prosumer. portfolio. We've built our leadership data center compute portfolio over multiple generations, Ich starting meine, with our EPYC AMD muss CPUs. und will mit Nvidia Since launching konkurrieren. in Die wollen den Markt 2017, nicht einfach EPYC überlassen. has become the Und das ist auch CPU of wichtig. choice for the modern data center. Also Epic, The largest Threadripper, cloud providers ich hoffe, offer more dass than der Markt 950 ein EPYC bisschen instances and have geöffnet deployed wird. EPYC widely throughout their infrastructure on their most important services. Things like Office 365, Facebook, Salesforce, SAP, Zoom, Netflix, and many more. And on the enterprise side, numerous Ja, es wär large schon geil, wenn customers heute have was also Neues kommen deployed würde, auch so EPYC für on-prem Consumer. to power their most important workloads. Today, you're going to hear from all of our largest server OEMs, and they provide over 350 EPYC platforms. If you put all that together, we're very proud to say we exited the second quarter at a record 34% revenue share. Not bad, not bad. On the AI side, we launched MI300 less than a year ago to very strong demand as the large infrastructure providers like Microsoft and Meta deployed MI300 to power their most important AI applications. Instinct platforms are now available from every major OEM, and numerous cloud providers have also launched public instances, making it easier than ever to use AMD Instinct. Now, customer response has been very, very positive. The Cyclone, ob du was verpasst hast? Nicht wirklich. Es hat jetzt gerade erst angefangen. Also Lisa läutet jetzt gerade die Advancing AI-Präsentation ein.
have been Und able to bring their AI es workloads to wird MI300 gemunkelt, dass very quickly. hier eine and you'll Überraschung hear at leadership Überraschung auf uns performance wartet. Also and TCO. ob jetzt hier consumerseitig oder So we've einfach got irgendwas a lot of Neues new präsentiert news today. wird. So that AI-PCs, includes CPUs, GPUs, DPUs, NICs, and das steht alles also auf der Topic. Enterprise Copilot Plus PCs. So Okay. let's start first with the core of the data center computing, the CPU. All right. I've spent a lot Data of time center with CPUs. CIOs recently, and what GPUs, everyone's thinking networking, about AI is PCs. how do I modernize the data center? Ah, okay. They Third want a generation CPU with RYZEN leadership AI Pro. performance, efficiency, Alright. and TCO. Ich With vermute Turin, mal nicht, that is dass exactly what we've hier jetzt delivered. tatsächlich ein Today, Konsumentenprodukt I'm kommt. super excited to launch our 5th Gen EPYC portfolio. Oh, It all 5. starts with our Generation latest EPYC. Zen 5 core. We designed Zen 5 to Zen be the 5, best in server workloads. 192 And that means Kerne, delivering an average of eine 17% higher IPC than Zen 4 and adding Multithreading. support for full AVX 512. Turin Crank. is fantastic. It features up to 150 billion transistors across 17 chiplets, scales up to 192 cores and 384 threads. And one of the things that's very special about 5th Gen EPYC is we actually thought about it from the architectural standpoint in terms of how do we build the industry's broadest portfolio of CPUs that both covers all of the new cloud workloads as well as all of the important Okay, enterprise Virtualisierung. workloads. Nice. And things like Haben wir einen building 5th Pro Gen unter EPYC uns. CPU at 5 gigahertz. That was because there was a new workload. We were seeing the need, when you think about industry-leading performance for AI head nodes, that frequency becomes really important. And that's an example of where we've broadened the portfolio with Turin. Now, how do we do that? Turin actually uses our industry-leading chiplet technology. This is an area where we have innovated ahead of everybody else in the industry. And that allows us to optimize for both enterprise scale-up as well as cloud-native scale-out workloads. What we do here is we use a consistent ISA and socket, which is really helpful for developers as well as our customers. And we maintain feature parity, including support for next-gen memory and I/O. Also auf den GPU-Teil bin ich jetzt We've gleich also sehr gespannt. extended EPYC's Ja, confidential compute AMD capabilities versucht ja with immer the mehr addition in of Richtung trusted I/O that AI enables und Turin to communicate Radeon-Karten securely zu gehen. with Und GPUs, dort NICs, soll and jetzt storage. tatsächlich jede AMD-Grafikkarte Alright, I'm gonna show you some zu pretty chips einer here. ROCm Consumer-Karte werden. Ja? Here we Mit have Turin. Localized AI Capabilities. Also, ja, okay, das Now, Ding ist einfach this brutal. Guck version of dich an. Turin is actually viele 128 Chiplets? cores, and it's optimized for scale-up workloads. It has 16 4-nanometer chiplets, so if you look outside of the 16. ring, 16 you see Chiplets. the 16 4-nanometer chiplets, Stört. and a 6-nanometer I/O die in the center. And we've optimized this for the highest performance per core because it's extremely Alter, wie important groß in das Ding ist, enterprise oder? workloads. When you see that software is often licensed on a per-core basis, you want the highest possible performance per core. Okay. Nicht fallen lassen. Now this is also Turin. This is the 192 core version of Turin, and this guy is optimized for scale-out workloads. And here we use 12 3-nanometer compute chiplets, and it's the same 6-nanometer I/O die in the center. And this version of Turin is really optimized for cloud, so applications that benefit from maximum compute per socket. Ja, also die This sind is what echt we wie do. am Laufband, ne? Muss man ganz klar sagen. Das ist schon krass. So, with these two configurations, our Bis 5th zu Gen 500 EPYC Watt die portfolio CPU. is the broadest portfolio in the industry. It scales down to 8 cores at extremely high performance per core, to up to 192 cores with extremely high performance per socket. And you can go across a wide range of TDPs, and what that does is it just enables customers to choose the best operating point for their specific needs. Now, Turin is Wie great, elegant sie sich but I die also Nase want to remind everyone, beim it Sprechen actually abgewischt hat. builds on our strong track record of execution. We've built a 5th Gen EPYC CPU that runs at 5 gigahertz, delivering industry-leading performance for AI head nodes in many applications. Holy smokes. But you also see that we've gotten up Bin to gespannt, was den highest core Konkurrenzvergleich count, angeht. 11x performance. So let's now Ja, take also a wie look Intel at hier Turin steht. performance.
We're going to compare many of the things in the next few slides Ja, to the okay, Intel competition's Xeon. top of stack, Emerald Rapids. When you look at the competition's top of stack, a dual-socket 4th-gen EPYC server is already 1.7 times faster on spec and rate 2017. And with 5th-gen EPYC, the performance is fantastic. Jesus Extend Christ. that lead with 2.7 times more performance. Das ist Now, schon krank. we know it's a very competitive space, and we fully expect, as our competition Also- launches their next-generation CPUs and they ship in volume, that Das stimmt. Turin will continue to be the leader. For the enterprise space, Das ist there ein are many brutales commercial Statement, software aber stacks muss dann that are halt licensed natürlich auch per bewiesen core. werden, ne? Weil Intel, And CIOs das war halt wanna die optimize letzte the Generation der cost by running solutions on CPUs the fewest possible und cores. Intel wird jetzt halt When running these nachreichen workloads on-prem, und again, 4th-gen CPU-seitig EPYC is hier already the doppelt performance so hoch leader. aufschließen, And with mindestens. 5th-gen, we deliver Also, 1.6 times more Das performance Timing per ist core halt than gerade the für AMD competition. besser, ne? That's Muss man ganz klar sagen. 60% more performance Die Frage with ist, no additional wie gut ist das licensing cost. Timing mit Arrow Lake, ja, mit Arrow Lake und den Core Ultra CPUs, die jetzt heute angekündigt wurden, Now also im let's move to relational Konsumermarkt, databases. Now these are also critical zu workloads for Ryzen things like 9000, was nicht gut transaction adaptiert wurde, processing und and analytics. Ryzen 9000 And X3D. MySQL is widely Weil es kann deployed in the gut sein, enterprise and the dass cloud. jetzt alle Leute This is auf another Januar area warten where werden, EPYC bis die CES already draußen offers ist. leadership, and now with Turin, that Also- performance capability increases to delivering 3.9 times more than the competition. In video transcoding, you can also see again that 5th-gen EPYC significantly extends our lead, and we are now 4 times faster than the competition. Supercomputing is also another one of those really important workloads, and it has been a place where EPYC has continued to lead. We're already the world's fastest CPU for complex modeling and simulation software. And with Turin, we extend that lead because of the Zen 5 IPC increases, as well as our full implementation of AVX 512. And so we now deliver 3.9 times more performance than the competition. And what that means is that for researchers who are really doing the most difficult simulations in the world, they get to their answers much faster if they're using AMD. Michael M. Now, fragt, ob was zum enterprises 9800 are also running X3D many kommen more of wird. Also their X3D applications, als solches their AI applications kann ich on nicht their garantieren. CPU. Ich hoffe es, And this is weil another area where ja, Turin AMD delivers wird jetzt leadership. hier auf jeden Fall einen nach 3 dem times anderen faster raushauen. performance on traditional machine Und learning da heute der and 10. ist, 3.8 times better performance wäre es natürlich on perfektes TCP Timing, XAI, hier which is actually irgendwas an aggregate benchmark that rauszuballern, represents end-to-end um die Arrow enterprise Lakes AI einfach ein bisschen mehr workloads. unter Druck zu setzen, weil So, when you put heute all wurde this es together, I wanna angekündigt, give you am the business 24. reason why Also people are so es ist excited noch ein about bisschen Turin. Zeit hin, ne? Fast According 2 to Wochen, IDC, nearly 75% of enterprise customers refresh their server bis Arrow Lake im infrastructure Handel ist. every Ja, 3 und to wenn 5 in years. dieser Zwischenzeit Now, if you look at a 9800 X3D typical data angekündigt center wird, was today Konkretes that, uns in that an die Hand enterprise may gelegt wird, have, it might be running dann something like wird es schwierig. 1000 Ja, dann wird es Cascade richtig Lake schwierig, servers. That weil was the top dann of the werden stack Entscheidungen in the gefällt. industry Ne? Was nehme ich, from das, was 4 da years ist, ago. oder warte ich? 5th Und Gen die EPYC meisten can do Leute, that die jetzt same kaufen wollen, amount die of werden work jetzt of kaufen und das nehmen, was am 1000 besten ist. servers in just 131 Turin servers. Das Statement, was Nvidia bei den GPUs ist, Now ist just AMD think bei den about what that CPUs. means. It's like a Ich würde huge sagen, benefit for das kann man so CIOs. You nicht can sagen, weil replace 7 Intel und legacy AMD geben servers sich halt with einen one single Head-to-Head. EPYC Ja. server. Intel And ist that jetzt im significantly Konsumentenmarkt reduces gerade the power deutlich mehr ins that's needed in Straucheln your data gekommen center. It lowers TCO und by denke more ich bei than vielen übel 60%. aufgestoßen, And when you aber add die on können top noch of that the enterprise Boden software wettmachen. Ja. licensing costs, Und auch that Arrow means Lake an enterprise hat can definitiv break seine even Stärken, on their wartet meine investments Tests ab, in wartet as allgemein die little as Tests 6 to 12 months. also der So that's Presse ab. good for CIOs, and it's also really good for CFOs who want to aber optimize their CapEx spend. AMD And sorgt on hier auf top jeden Fall of für that, Konkurrenz it und also das ist der creates Unterschied. Es space gibt for all gute of the additional Konkurrenz, compute that you ja, need, vitale whether you're Konkurrenz talking about AI im capacity or CPU-Markt, just egal adding more ob general Konsumenten purpose oder compute capacity. So industrielle that's the Verwendung, benefit of the new technology. weil Intel und AMD sich Now, einfach bashen. I Ja. really love talking about our technology, AMD teilt but I besser love aus, das more muss man ganz having klar our sagen. partners Und talk about our technology. ja, To understand how Intels EPYC delivers Reserven the most hier in the most wegzustecken, demanding environments, die let's welcome our first brauchen guest, gerade langsam a auf. very Das close merkt man AMD definitiv. partner who runs some of the world's Aber largest Nvidia and hat most halt einfach advanced keine data centers. Konkurrenz. Ja, Please das, welcome Amin Vedat from Google Cloud. oh ja, Google. Nice. Hello, Amin.
It's a pleasure, Lisa. It is so great to have you here. I'm so excited. You know, Google was really one of the first to adopt AMD at scale, and we have learned so much from our partnership with you. So can you tell us a little bit about our work together and all that you're doing in this Gen AI era? It's my real pleasure, Lisa. Thank you for inviting me to join you. Our partnership with AMD goes back a long way. We've been using EPYC CPUs to power our general purpose instances, in addition to our high performance and confidential computing solutions. Just last year, we launched C3D, Google Cloud's 4th gen EPYC-based offering for general purpose workloads like web servers, databases, and analytics. In this new era, C3D is a compelling option for many AI workloads. And frankly, the demand for ML compute power is insatiable. I see the rise of generative AI as truly the biggest transformation since the beginning of the internet. We're on the cusp of a change that will redefine industries, amplify human potential, and create unprecedented opportunities. To me, that's what makes partnerships like ours so incredibly important. Thank you. We need to constantly evolve our hardware and software architectures to respond to the demand we are seeing from our customers, whether it's raw performance, cost, convenience, or energy efficiency. Lisa, I really look at this when I think about the work that you're doing, as pretty amazing. And I know, look, beyond AI, we're also doing a Ich lot of glaube, er hat work on your gerade internal den workloads Sprecherwechsel as well as vorgelesen. some of the third-party workloads on EPYC. So can you just share a little bit more Ich about finde what solche you're seeing and what Präsentationen customers are auf so seeing? Industry Scale, ja, jedes Statement ist natürlich relevant und muss abgewogen vorher einstudiert worden sein. Aber ich finde, das Ganze hat heutzutage fast schon solche Roboter-Vibes. Ja? Alle lesen nur ab, alle präsentieren. Ja? Hier solche vorstudierten Präsentationen und es ist im Endeffekt nur, wer präsentiert die PowerPoint am besten. Und so das Publikum, ich finde solche Local Events mit Publikum immer toll, ja, auch selbst daran teilhaben zu können. Ist immer geil als Presse, aber am Ende, ja, es verliert alles so ein bisschen an Herz, habe ich das Gefühl. Ja, solche Events, die haben so ein bisschen diesen Spirit nicht mehr. Selbst wenn AMD natürlich hier geile Sachen raushaut. Ja, oh, ihr haut auf jeden Fall geil in den Chat rein. Ich gehe mal hier ein bisschen durch. Intel Arrow Lake soll laut den Bauern nicht so gut sein. So, das Statement würde ich jetzt erstmal so im Raum stehen lassen. Ich glaube, das Einzige, wo er sich jetzt konkret zu geäußert hat, ist, dass er getestet hat und dass es vom Köpfen her nicht so ganz einfach war. Ja, das ist so sein Business, deswegen würde ich jetzt gar nicht sagen, dass man schon vorab sagen kann. Also ich bin auch gespannt, ob er jetzt auch schon aktiv groß testen konnte. Lassen wir jetzt erstmal so im Raum stehen. Klar, er hat gute Kontakte zu Asus und Intel. Dementsprechend hat er wahrscheinlich schon vor mir definitiv gut testen können. Ich bin auch gespannt allgemein, was die Verfügbarkeit zum Launch und auch für die Tech-YouTuber sozusagen angeht. Ob ich auch was zum Testen da habe. Mal gucken, wie lange die Plattform LGA 1851 unterstützt wird. Intel hat sich auf jeden Fall dazu noch nicht geäußert. Ja, tatsächlich, Yusuf hat hier was sehr, sehr Relevantes im Chat erwähnt gehabt. Ich bin ganz bei dir. Ich bin auch der Meinung, Intel hätte hier deutlich mehr Ground stehen können, ja, und wirklich AMD hier Konkurrenz bieten können, wenn sie gesagt hätten, Z790, LGA 1700 ist noch nicht vorbei, wir bringen Arrow Lake für die alte Plattform. Das hätte alle Intel-Fanboys, ja, die enttäuscht wurden von der Plattform, einfach wegen den letzten paar Monaten, ja, hier zurückgeholt. Ja, weil die Plattform ist top. Wir haben Wi-Fi 7, wir haben die ganzen neuen Feature bereits seit 2-3 Jahren auf Intels Plattform gehabt. Ja? Die Boards unterscheiden sich von jetzt nach da eigentlich gar nicht. Und jetzt neue Boards, klar, neue Plattform, aber da hast du den goldenen Punkt erwischt. Es kommt ganz drauf an, wie lange LGA 1851 unterstützt wird, wie viele CPU-Generationen auf diesen Mainboards unterstützt werden. Da kommt und fällt das Ganze. Okay, jetzt kommen Data Center GPUs, MI 300 und 350. It's clear that the rate of investment is continuing to grow everywhere.
driven by more powerful models, larger models, new use cases, and actually just wider adoption of AI use cases. RX 7900 XTX. Ich glaube, bei den GPUs, also zumindest aus meiner Perspektive, ich habe eine RTX 4070 Ti Super, 16 GB Grafikspeicher und für mich ist erstens Energieeffizienz, Optimierung und Feature definitiv ausschlaggebend. Ja, und ich muss sagen, das gesamte Nvidia-Paket fühlt sich immer runder an. Ich hatte in der Vergangenheit AMD-Karten, ich habe in meinem Notebook AMD-APUs. Ich will gar nicht irgendwie AMD schlecht machen. Preis-Leistung ist immer ziemlich gut, bietet immer ein ausgewogenes Verhältnis aus mehr Leistung in einer bestimmten Preissparte, verzichtet dann aber auf bestimmte Bereiche, wo ich sage, da ist Nvidia stärker. Und natürlich, Nvidias Flaggschiff ist immer King bis jetzt. Und da wird AMD sich, zumindest wie die Gerüchte gedeutet werden, sich in der Zukunft rausziehen. Ja? Die werden wahrscheinlich nur mit Intel und AMD im Low-End sich einen Fight liefern. Und ja, dann verliert das Ganze auch so ein bisschen an Bedeutung. And that's more than 3 times the number when we launched in December. XTX ist die beste Preis-Leistung, wenn man die RTX weglässt. Oh, es kommt drauf an. Also die RX 7900 GRE war es doch, glaube ich. Ne? Die war auch ziemlich gut. Also muss man schon sagen. Gerade im Midrange-Bereich. Jetzt gar nicht im High-End, würde ich gar nicht sagen, weil da zahlt man eh schon so viel Geld für eine Grafikkarte. Da kann man dann auch ein bisschen drauf verzichten. Now, let me just show you a little bit about what customers are seeing. We've now worked with many customers across a wide range of workloads. Bestes Kommentar. Wieso sehen alle Computermenschen wie die letzten Nerds aus, so als ob sie sich in der realen Welt unwohl fühlen würden? Also der Sprecher gerade, ne? Kommt wie so ein Alien, so eine Kakerlake auf die Bühne. Hallo, Freunde. Richtige Lizard-Gesellschaft. Using Llama 3.1405B, which is one of the most newest and demanding models out there, MI300 outperforms H100 with the latest optimizations by up to 30% across a wide variety of use cases. And we've seen this across a lot of Michael sagt, er hat gerade ein Video hochgeladen. Also der Roman hat sich schon zu Arrow Lake geäußert. Werde ich mir angucken. Bin ich mal gespannt drauf. Danke fürs Update. Gönne ich mir nach dem Video. Also nach dem Stream werde ich mir das geben. Oh ja, die offiziellen so. Also das, was ich auf jeden Fall weiß, ist, dass die Chips von Intel enorm energieeffizient sind. Ja? Energieeffizient, kühl. Und da kommt es ganz drauf an, wie Overclocking ist. Ja, also wie viel man mehr aus diesen CPUs rausholen kann, um dann zum Beispiel die X3D-CPUs zu übertrumpfen. Kommt ganz drauf an. Und wie viel Arbeitsspeicher hier ausmacht bei der Plattform. Das ist, denke ich, auch ein wichtiges Thema. Da werde ich mich drauf stürzen. Ich habe schon mehrere Kits hier, mit denen ich experimentieren werde. Ich versuche auch mit 4 Sticks zu arbeiten und zu schauen, ob über 8000 MHz möglich sind. Also der Memory Controller ist bei mir definitiv ein Teil, wo ich den Fokus drauf legen werde. So. And when you look at that across some of the key models, we're delivering between 20 and 40% better inference performance. Bei Open World Games reichen mir so 70 bis 80 FPS. Da hast du vollkommen recht. Also ich bin auch mit 60 FPS in 4K am Fernseher super happy. Ja. 60 bis 120 FPS. Alles darüber hinaus ist definitiv too much. Kommt immer aufs Game an, ne? Aber ich zock, wenn möglich, mit maximalen Grafiksettings, dann halt auch Raytracing, den ganzen Kram. So wie es die Entwickler gewollt haben. Und da genieße ich dann halt auch Upscaling und den ganzen Kram. The HGPU-Version features 2 terabytes of HBM3E memory and 48 terabytes per second of aggregate memory bandwidth, enabling our customers to run more models as well as larger models on a single MI325 server. Ja, die RTX 5090 soll utopisch teuer werden. Also, aber auch halt erst im Januar, ne? Wissen wir alle Bescheid. And when you look at training performance,
We've made very significant progress on optimizing our software stack for training on a growing number of customers. Der Gravel schreibt, er hatte für ein Jahr die 7800 XT und ist dann auf die 4070 Super geswitcht, komplett andere Welt. Also ich bin ganz bei dir. Ja, Nvidia ist halt eine sehr, sehr runde Erfahrung, aber AMD hat auch auf jeden Fall mit den Treibern und den letzten Jahren auf jeden Fall gut was aufgeholt. Dennoch, ja, ist halt immer so eine Sache. 1000 Euro mehr sind nicht gerechtfertigt. Worauf ist das bezogen? Eine 4070 Super kostet keine 1000 Euro. Und auch nicht mehr. All right, now let me invite my next guest to the stage. Oracle Cloud is one of our most strategic cloud partners. They've deployed AMD everywhere, including CPUs, GPUs, DPUs across their infrastructure. And to talk more about our work together, please welcome Senior Vice President, Oracle Cloud Infrastructure, Karan Bhatta. Tronleon, nein, es gab noch nichts zu X3D. Lassen wir uns überraschen. Es ist jetzt auch tatsächlich erstmal der Fokus auf AI und Data Center. Also lassen wir uns überraschen. Es waren jetzt erstmal industrielle CPUs und GPUs, die hier angekündigt wurden. Auf die 4090 war das mit den 1000 Euro bezogen. Ja, also die 4090 steht in keiner Relation. Ja, weil sie einfach das beste Produkt ist. Da kann der Preis so hoch sein, wie sie halt wollen. Aber man muss auch sich angucken, die 4090 kostete bis zu dem Zeitpunkt, wo sie jetzt aus dem Handel verschwunden ist. Ihr kriegt sie nicht mehr. Ja? Und wenn, dann halt nur über 2000 Euro. Sie ist jetzt ausverkauft. Ja? Das heißt, vom Anfang bis zum Ende hat sie eigentlich konstant ihren Preis gehalten. Ja, die 4080, 4080 Super, die gehen runter, weil sie nicht das beste Produkt sind. So, das heißt, über die gesamte Spanne ihres Releases hat sie ihren Preis gehalten. Die 7900 XTX, die wurde reduziert, noch und nöcher. Also gerade die kleineren Karten, die sind so schnell von AMD im Preis eingefallen, einfach weil es viele am Markt gibt und wenn das nächste Produkt, die neue Hardware rauskommt, ist es nichts mehr wert. Ja. So, klar, dann wird Nvidia natürlich auch im Preis fallen, also gerade auf dem gebrauchten Markt, aber zumindest im neuen Markt, also mit neuer Hardware, die Karten sind leer. Und das zeigt einfach, die Leute sind bereit, so viel Geld zu bezahlen. Und deswegen wird das neue Produkt noch teurer. We also have Red Bull Powertrains that's developing the next generation of F1 engines for the upcoming seasons. And then additionally, on top of that, we have der Linux schreibt, ich habe noch eine 1070. Geil. Gute Karte gewesen. Also wahrscheinlich immer noch. Mein Bruder hat eine GTX 1080. Müsste er haben. Ja. Und die rockt er auch immer noch. We are super proud of the work we're doing together on Exadata. I think that's just an example of how the partnership has grown. Solange sie FSR nur softwareseitig lösen wollen, solange wird Nvidia besser sein, weil DLSS ist hardwareseitig, genau. Definitiv. Das Problem ist, das Rennen haben sie nicht auf gleicher Ebene machen können. Die können jetzt nicht neu einsteigen und auf selben Niveau wie Nvidia im High-End mitmischen. Das heißt, also Nvidia wird wahrscheinlich die nächsten 2-3 Jahre im High-End unangetastet bleiben. Also es kommt ganz drauf an, aber die Ressourcen sind halt auf Seiten Nvidias. Und wenn jetzt die 5090 kommt, dann ist das so das i-Tüpfelchen vom AI-Zeitalter. Weil ich glaube, auch die Industrie wird irgendwann mal realisieren, dieses ganze Fugazi-Gebrabbel mit AI und Artificial Intelligence, ja, überall Geld reinballern und die Investoren blenden mit Scalability. Ja, das ist halt eine coole Zukunft, die uns ja vorgemalt wird und auf jeden Fall profitiert die Industrie davon, weil viel Geld im Umlauf ist, viel Innovation in der Hardware-Industrie vorangeht, aber gerade im Konsumentenmarkt sehen wir, die Ressourcen, gerade ja die Kaufkraft von den Konsumenten ist aufgeschöpft. Das wird auch ein bisschen langsamer, träger gehen, weil die Hardware einfach zu schnell für unsere Realität ist. Muss man sich einfach vor Augen führen. Die Preise stehen nicht mehr im Einklang mit unserer Zeit. Und der Takt, in dem neue Hardware, neue Kaufgründe geschaffen werden, geht nicht
im That's Takt great to hear. Now, mit let me dem, was die bring Wirtschaft another tragen partner kann. to the Das stage ist now to so talk mein about, Statement. our Gerade so die partnership from letzten maybe a different angle, from 3 more bis of a 4 user Jahre angle. waren halt Please wirklich join me in welcoming Naveen Rao stark, from ja. Databricks to the stage. Aber ich frage mich, wie lange wir diesen Pace halten können. Ja? Und How bis are es you, dann halt einen Naveen? negativen Rückschlag Thank geben you wird so für much for die spending some großen time with us Player. today. You know, it's been a pleasure working with you and your team. I'd love for you to share just a little bit, about Databricks and what you guys do. Yeah, absolutely. Ja, die 5090 für 2500 Tacken, dazu würde ich auch nicht greifen. Also ich muss sagen, für mich kommt nur die 5080 mit 16 GB in Frage, wenn sie eine Dual-Slot sein wird. Weil die 5070 soll nur 12 GB haben. Das wäre ein Downgrade von meiner jetzigen Grafikkarte. Das würde gar keinen Spaß machen. Deswegen lassen wir uns überraschen. Also ich werde natürlich alle für euch testen, wisst ihr. Ne? Also auch die 5090, sobald sie da ist, wird sie aufs Testbench geschnallt und getestet. Gravel. Gamerkarten sind nur die 80er. Das ist einfach so ein Statement. Die 90er, die bieten halt mehr, kosten mehr, aber es gibt genug Leute, die sich als Gamer sehen und eben das Beste haben wollen. Und wer das machen kann, warum nicht? Ja? Also, Gaming Mainstream ist was anderes. Es ist halt trotzdem eine Gaming-Karte, weil die Möglichkeiten, die die Karte bietet, ist halt immer da. Das Problem, man muss sich immer vor Augen führen, ja, deswegen habe ich eine 4070 Ti Super drin. Wenn man langfristig gesehen rechnet, ja, wenn man sich jede zweite Generation eine 70er-Karte kauft, hat man immer den Leistungssprung der nächsten Generation, die ganze neue Technik, Energieeffizienz und Performance. Wenn man sich einmal eine 4090, also eine 90er-Karte kauft und versucht länger zu warten, zieht sie über Zeit immer mehr Strom, geht nicht mit der Zeit mit, was die Feature angeht. Und man verpasst dann halt mehr Sachen. Also, wenn man sich wirklich als Gaming-Enthusiast, Hardware-Enthusiast sieht, ist für mich, klar, wenn man sagt, ey, ich kaufe mir immer die teuerste Grafikkarte, jede Generation, dann ist es ein anderes Gesprächsthema, dann spielt halt Geld keine Rolle. Man ist halt, sage ich mal, er hat andere Prioritäten. Aber für mich reicht eine 70er immer. Und auch lange, ja, weil man kann lange mit einer Grafikkarte aushalten, man kann halt Grafiksettings anpassen, ja, seine Erwartungen an das System anpassen und einfach Spaß haben mit der Hardware. Dafür ist es da. Man kann auch mit einer 60er-Karte mehrere Jahre Spaß haben. Du musst dich halt nur überlegen, hey, will ich 4K, Auflösung, Bildwiederholungsrate, Games. Was zocke ich, was will ich damit? Arbeite ich damit? Habe ich einen Nutzen davon, leistungsstarke Hardware zu haben? Und wie teuer sind die Stromrechnungen am Ende des Tages? What's next on the horizon? Yeah, I'm incredibly excited about the future, actually. We've done a lot with MI300, but that's really just the beginning. We're looking forward to the continued optimization efforts, not just for the 300X, but also for the new 325X and the upcoming MI350 series. And we're excited by the compute and memory uplifts we're seeing with these products, especially new things like FP4, FP6 data types with the MI350. So on the Databricks side, we're working on new models and techniques that will take full advantage of these hardware advancements to further improve training and inference efficiency and making advanced AI capabilities more accessible to more organizations. The combination of AMD's cutting-edge hardware and software innovations is helping to democratize AI and make it more powerful, efficient, and accessible. So we're not just pushing the boundaries of what's possible with AI, we're working to ensure that these advancements are practically and responsibly applied to solve real-world problems. That's fantastic. Look, Naveen, thank you so much again for joining us today. Thank you for the partnership. And we look forward to seeing all the great things you and your team are going to be doing. Thank you. Thank you. So that gives you a little bit of a flavor of how users are seeing our Instinct roadmap and our ROCm software stack. Now let's turn to the roadmap. As we announced in June, we have accelerated and expanded our roadmap to deliver an annual cadence of Instinct GPUs. Today, I'm very excited to give you a preview of our next generation MI350 series.
The MI350 series introduces our new Ja, CDNA Steam-Charts, ne? 4 architecture. Ganz klar. It features up to 288 gigabytes of HBM3E memory and Ja, die adds support for 5080, new die wird FP4 and FP6 ähnlich viel data types. kosten wie And die again, what we're 4080. thinking about is how can we get this technology to Kommt immer market darauf the an, fastest. It actually welches Modell. also drops Ja, into the also same Founders. infrastructure Ich as hoffe, es wird MI300 ein and geiles neues MI325 Design and geben, brings was the biggest kompakter ist, generational leap also in Dual AI Slot. performance in our history when it launches in the second Ansonsten half wird es halt of uninteressant 2025. für mich, für Small Form Factor Looking at the Systeme. performance, Aber CDNA4 delivers over 7 Das, was times more die AI Nvidia-Karten bis and, jetzt as in we Aussicht said, gestellt haben, increases both sind memory enorm capacity and memory hohe bandwidth. TDPs. And we've Ja, actually designed 400 it bis for higher 600 Watt efficiency, zwischen der reducing things 5080 like und networking 5090 so that we sind so can gemunkelt. increase overall system Und das wird performance. halt heiß. In Und total, CDNA4 also super, will super, deliver a significant 35 times leistungshungrig. generational Ja, increase wird in natürlich AI auch performance performant, compared to CDNA3. aber das, was die 40er-Generation drauf hatte, war energieeffizient sein. Gerade We die continue 4060, our memory 4070, capacity das and waren die bandwidth Stärken leadership. von We diesen deliver Karten. more AI flops across multiple data types. When you look at the 5080 nur mit MI350 24 series, GB the VRAM. first product in that series is Ich called glaube, vielleicht dann eine MI355X. 5080 And Ti, it die wird dann delivers frühestens 80% die more FP16 24 and GB FP8 haben. performance and 9.2 petaflops of compute for FP6 and FP4. What? MI 350? And when you look at the overall roadmap, we are absolutely committed to continue pushing the envelope. And we are already deep in development on our MI400 series, which is based on our CDNA Next architecture. Ja, okay, also that die is wollen planned wirklich for jedes Jahr 2026. neue AI-Acceleratoren Now, Microsoft has rausballern. been one of our deepest and most strategic partners across Okay, da the bin ich jetzt business. gespannt. And it's played Microsoft an ist incredibly wichtig. important role in shaping our Aktuell roadmap. mit Windows I 11. recently sat down with Chairman and Wer CEO Microsoft Satya auf seiner Nadella Seite to hat, talk ist about our gerade im Bereich collaboration. AI und Let's take a Consumer look. definitiv King, Satya, weil thank you so much for die being Plattformen here, sind and halt thank you for relevant. being part of our Advancing AI event today. No, thank you so much, Lisa. It's a real honor and pleasure to be with you. So, Satya, AI is transforming our industry, and Microsoft has truly been leading the way. Can you just tell us a little bit about where are we in the AI cycle? What are you most excited about? Where are you seeing the adoption? No, first of all, it's always exciting, Lisa, for both of us and all of the folks when there's a new platform being born, right? Because in some sense, I like to say this is probably a golden age again for systems, right? Also er sieht so ein bisschen aus wie ein 2 Meter großer, dünner, schlachsiger Yoda. And behind it are these Also things so that wie er all of redet, us now meine ich. call the scaling laws. It's very much like Moore's law. Now you have these scaling laws that are really creating, I would say, abundance. Warum entscheidet man sich eigentlich immer gegen die 4080 Ti? Es gibt doch gar keine 4080 Ti. Also es kamen halt die Superkarten. Es gab ja auch keine 4090 Ti. Die hätte auch kommen können. Also eine Titan, ja. Die 4090 war nicht das Maximum, was der Chip hätte hergeben können. Also Nvidia hätten die mehr Druck gehabt, ja, hätten die mehr Konkurrenz von AMD gehabt. Die Karten, die so released wurden, ja, die sind halt gut genug gewesen, um sich mit AMD zu konkurrieren. Ja, also das bestehende Nvidia-Portfolio war sehr, sehr stark. Ja, also sehr gut und gut abgewogen, ja, was sie in welcher Sparte veröffentlichen. Und die 30er-Karten hatten halt eine sehr gute Adaption, das muss man auch sagen. Und das, was jetzt die 50er machen werden, die werden halt einfach so die Spitze abstecken, ja, dort hohe Preise verlangen und im Midrange-Bereich einfach notfalls mit dem Preis runtergehen. Ja. Die werden ihn erstmal so hoch ansetzen wie notwendig, die werden trotzdem weggehen wie warme Semmel, weil jeder, der sich die teuren Karten nicht kaufen kann, wird sich halt das günstigere Produkt kaufen. Und solange AMD und Intel nicht irgendwie mitmischen, ja, und irgendwie was Performantes liefern, was diese Kategorien, wie zum Beispiel eine 5070 mit 12 GB schlecht dastehen lässt. Wenn wir uns die letzte ARC-Generation anschauen, dann hatte die bereits im High-End, Midrange, ja, 16 GB. Ja, die gesamten AMD-Karten. Von unterer Midrange bis zum High-End lange Zeit lang 16 GB. Ja? Und das wird jetzt mit der nächsten Generation nicht anders werden. Egal ob Intel oder AMD, egal ob sie sich nur auf den Midrange fokussieren. Das heißt, da wird Nvidia vielleicht ein paar Kunden verlieren. Das Problem ist, es sind halt nur ein paar. Ja?
Und die müssen sich halt irgendwie den Markt zu dritt dort unten teilen, aber Nvidia wird den oberen Bereich komplett dominieren, da bin ich mir ziemlich sicher, zumindest die nächsten 1 bis 2 Jahre, solange sie den KI-Hype-Train fahren. Ja, das stimmt. Ja. Also hier hat jemand nämlich gesagt, der Holz hat gesagt, dass Nvidia am liebsten gar keine Grafikkarten mehr für Gamer machen würde, nachdem sie gesehen haben, wie viel sie mit den KIs sozusagen verdienen. Ja. Das Ding ist bloß, die Unternehmen, kleinere Unternehmen, die eigene Arbeit betreiben und eigene KIs trainieren, ja, und eben günstig einsteigen wollen, die kaufen sich auch die Konsumentenkarten, die 4090, nicht ohne Grund in China im Preis dauerhaft so hoch, ja, weil es das günstigste Konsumentenprodukt ist. Die ganzen High-End-Flaggschiffe, die sind super, super teuer. Ja, das muss sich erstmal ein Unternehmen leisten können. Und das heißt, die Absätze auch mit diesen High-End-Karten sind sehr, sehr hoch und nicht zu vernachlässigen. Und auch die Gaming-Industrie, ja, die hat sehr große Absätze, natürlich nur einen kleinen Teil, wenn man so diese industrielle Sparte hier sozusagen vergleicht, aber auch, klar, Nvidia ist so ein großer Player im Vergleich zu AMD, ne, das ist ein reines Größenverhältnis, aber alle Fronten sind wichtig, die Zukunft ist sehr versiert und also wirklich sehr differenziert aufgestellt. Ja? Und ich würde sagen, ein Grafikkartenhersteller sollte niemals seine Roots in irgendeiner Form, ja, seine Wurzeln unterschlagen, weil es entwickelt sich alles so schnell. Das sind alles Märkte, die zusammenhängen. Ja? Und auch die Entwicklung. Der Matze grüßt. Hoffentlich nicht nur mich, sondern alle hier, denn wir sind inzwischen, wie viele? Wow, fast 100 aktive gleichzeitige Zuschauer, während ich hier die eigentliche Advancing AI-Präsentation übertöne. Ich freue mich, dass ihr alle so zahlreich einschaltet, also pusht gerne die Däumchen nach oben. Ich weiß nicht, wie lange ich jetzt hier streamen werde. Ich kann nur soweit sagen, die letzte Advancing AI ging fast 2 Stunden. Also ich werde mich jetzt hier einfach zu unterschiedlichen Themen äußern, mit euch quatschen und ein bisschen Hardware-Talk mit euch machen. Ne? So. Selbst die 4090 ist gedrosselt, das ist richtig. Titan dann mit 1 Kilowatt Stromverbrauch. Than what we have. So we are looking forward to your roadmap in 350 and then the next generation after that. And the good news genau, knapp 21.000 Shader hätten theoretisch möglich sein können. Und effektiv sind es halt, glaube ich, 16.000 oder so gewesen. Ne? Irgendwie 10% waren dann noch so bei rauszuholen. Und das hätte man mit Speicher, ja, und zusätzlichen Shadern richtig dick aufmöbeln können. Also da hätte jetzt schon deutlich mehr mit der 4090 Ti gehen können. We are so proud of the deep partnership we have built with Microsoft. And as you heard from Satya, we see even larger opportunities ahead to jointly optimize our hardware and software roadmaps. Now, Meta is another very strategic partner who we are collaborating with across CPUs, GPUs, and the broad AI ecosystem. They've developed EPYC and Instinct. They've used EPYC and Instinct broadly across their compute infrastructure and share our view that open standards are extremely Ja, ich bin auch gespannt, was die 9000 X3D Chips angeht. Kevin Salvadori to the stage. Oh ja, nice. Also Meta definitiv wichtiger Partner. Kevin, thank you so much for joining us today. Thank you for the incredible partnership we've built. We are actually so honored to be part of Meta's infrastructure. Can you tell us a little fühlt bit sich about richtig our unwohl im partnership and how Rampenlicht, that's oder? evolved? Sure. Well, we first started partnering together back in 2019, but things really took off in 2020 when we started to design in the Milan CPU into our server fleet to support our planet-level infrastructure, perhaps. So supporting Instagram,
Messenger, Facebook, WhatsApp. That's when it really kicked off. Er kommt so mit so einem Subsequently, our collaboration of advanced blauer compute Jeans. infrastructure has enabled us to scale our AI Versucht er jetzt gerade irgendwie deployment, so ein really meeting what the Sheldon-Sketch seemingly zu machen? insatiable demand for AI services. And Genoa and Turin have been essential for us to optimize our workloads, and we're really excited to now be pairing AMD's compute with AMD's MI Michael, ich bezweifle auch langsam, dass die X3D-CPUs noch kommen, aber vielleicht macht sie so einen richtigen Nvidia-Move, ja, und sagt, there is more. Ja? Ich weiß auf jeden Fall, dass sie bei den mobilen Chips, ja, und den 300 AI RYZEN-Prozessoren definitiv noch eine Chance haben, hier mehr zu zeigen. Sure, I can. You were right. With every Epic generation, we've continued to expand our deployments. And when you serve Ja, over 3 genau, es billion ist people Werbung, every day, which is what we Mainstream, do, einfach Präsenz performance, zeigen. Ja, reliability, Grafikkarten and TCO matter. sind definitiv And nicht zu you know we're a vernachlässigen. demanding customer, but simply Just a little demanding. Just a Just a little little, demanding. yes. But simply put, you and your team at AMD have continued to deliver for us. So, last year Ja, wenn jemand im privaten Raum, sage ich mal, Team Grün wählt und dann die Entscheidungsgewalt in einem Unternehmen hat, ja, nämlich Team Rot oder Team Grün, ich habe gute Erfahrungen mit Grün, ja, dann ist das Gespräch schon immer auf einer ganz anderen Basis und dann werden plötzlich 1000, 2000, 100.000 Grafikkarten gekauft, nur aufgrund von dieser Präferenz. Also darf man nicht vernachlässigen. Ja, das ist offen bekannt, dass Lisa Su und Jensen Huang miteinander verwandt sind. Aber das heißt nicht, dass deren Unternehmen nicht konkurrieren. Ja, die spielen sich halt alle irgendwie in die Karten, muss man auch sagen, weil as you know, die Märkte we like wachsen. to move fast at Meta, and the deep collaboration between our teams from top to bottom, combined with really a rigorous optimization of our workloads, has enabled us to ja, die Gaming-Industrie, get größer als Hollywood, qualified and deployed nicht into production unbegründet, very, very definitiv. quickly. And Sehr, the sehr collective global teamwork aufgestellt, to ne? go Wo through Hollywood whatever hingegen sehr challenge came up along the way. einseitig, It's sage ich been mal, eine amazing to Präsenz see hat, how the teams ist work really well together. Gaming And in sehr vielen Ländern immer krasser wachsend, ja, sehr global. Sowohl von der Produktion als auch von den von der Adaption, also von den Kunden. We're super excited about Llama and its growth. Particularly in July when we launched Llama 405B, the first frontier-level open-source AI model with 405 billion parameters, and all Meta Live traffic has been served using MI300X exclusively due to its large memory capacity and TCO. Mal gucken, ob wir die 100 gleichzeitigen Zuschauer noch knacken werden. Also ich finde es echt krass, dass ihr, obwohl das Ganze so eine spontane Idee war, heute mit mir eingeschaltet habt. Richtig nice. Ich meine, 400 Aufrufe fast für einen Stream. Schon geil. Dank euch. And our Llama models, which has been really key for our engineers to land the products and services we want in production quickly, and it's just been great to see. So, jetzt bin ich mal ein bisschen ruhiger. Ich moderiere hier auf jeden Fall weiterhin den Chat, aber ich schaue mir jetzt das Event einfach auch noch ein bisschen an. Für alle, die vorhin nicht eingeschaltet haben, ich habe hier auf jeden Fall ein Setup mit einem x870 ITX Mainboard und Arbeitsspeicher mit 8400 MHz. Derzeit der schnellste Arbeitsspeicher am Markt. Den werde ich auf dem Board hier testen. Und jeder, der den ITX-Formfaktor so ein bisschen verfolgt hat, weiß Bescheid. Das ist das Asus Strix-Board, das derzeit einzige x870-Board mit diesem Chip-Besatz. Ja. ITX-Formfaktor meine ich. And it only makes sense for us to work lassen together wir nicht on fallen. what Das those Board kostet problems knapp are 500 and kind Tacken. of align on what you can build into future Das Traurige ist, der products. Speicher alleine And kostet auch fast what all genauso we viel. love is we're doing that across the full stack. From silicon to systems Keine Sorge, ich bin nicht verrückt, das behalte ich nicht, ne? to applications, from top to bottom. And Mein we've really 200 Tacken appreciated Board, the deep ja, das hat schon engagement of your team, and auf jeden Fall you guys do meine listen, and we Seele love bluten that. lassen. And what that means is we're pretty excited. X870E Tai Chi.
and really continue to enhance performance and efficiency as we go forward. Wo sind die schönen Scale. Games für die geile Hardware? We're already collaborating Es gibt together viele on geile MI350 Games. and Also, MI400 Series Man muss auch platforms. sagen, mit And we aktueller think that's Hardware ultimately gonna be kann man to halt AMD Games, building better die vor products, and for Meta, Jahren it helps us rausgekommen sind, continue to deliver deutlich besser industry-leading zocken, AI als damals möglich war im experiences 4K. for the world. So we're really excited about that. Ja, die ganzen Remasters sind nicht ohne Grund da. Also ich habe gar nicht so viel Zeit gehabt in den letzten Jahren, so viel zu testen, zu zocken. Und es gibt so viele mehr Möglichkeiten, Gaming neu zu erfahren und VR. Ja. Aber ja, es muss große neue Titel geben. I hope you've heard a little bit from our customers and partners as to how we really like to bring co-innovation together. Because yes, it's about our roadmap, but it's also about how we work Der together to Frank really optimize fragt, gab es schon stack. den 9800 X3D? Leider noch nicht. Ja, wir halten noch ein bisschen durch. Ich bin auch gespannt, ob es jetzt über eine Stunde hinweg gehen wird, ja, oder ob wir gleich hier soweit durch sind. On ROCm in our broader software ecosystem. Please welcome SVP of AI, Vamsi Bopana, to the Oh, das ist tatsächlich jetzt hier ein Topic, die sehr relevant ist, und zwar ROCm, die gesamte Home AI Training Geschichte. Das ist jetzt, glaube ich, einer der Points, die mir am wichtigsten erschienen ist, ja. Dass jetzt alle AMD-Grafikkarten AI-Grafikkarten sozusagen werden. Ja, also der gesamte Standard wird jetzt geöffnet. Gerade mit dem hohen VRAM-Speicher, ne? 7900 XTX mit 24 GB. Für den Preis? That is able to provide a credible alternative for delivering AI innovation at scale. And today we are there. AMDs Stärke mit Übertakten. AMD hat halt immer Top-Notch Performance ab Werk geliefert. Ja, du konntest halt mit FCK, mit Arbeitsspeicher ein bisschen tunen, aber die CPUs liefen top. Und auch die Grafikkarten, da hat sich Overclocking, egal ob Nvidia oder AMD, die letzten Jahre gar nicht gelohnt, muss man ganz klar sagen. Lieber undervolten und die Temperaturen, den Stromverbrauch drosseln, das ist auch bei den CPUs eigentlich Hauptfokus bei mir, mit PBO, Thermal Limits zu arbeiten. Also ich muss ganz klar sagen, du fragst gerade, ob eine Hardware-Konfiguration mit 5090 und 9950 X3D sozusagen sich lohnt. Ja? Das ist halt zu dem Zeitpunkt, wo du es kaufen willst, die beste Hardware am Markt. Ja, 16 Kerne. Die Frage ist, brauchst du 16 Kerne dann? Ja, oder reicht dir ein 9800 X3D? Ich in meinem Gaming-Rechner habe einen 7800 X3D. Ich würde zum jetzigen Zeitpunkt sagen, ich brauche keine neue CPU in den nächsten 2-3 Jahren. Heißt nicht, dass ich nicht upgraden werde, ja, aber Notwendigkeit ist immer im Sinne des Betrachters. Brauchst du so viel Kerne? Willst du so viel Geld ausgeben? Kannst du so viel ausgeben und in den nächsten Jahren dann weiterhin, sag ich mal, relevante Dinge kaufen? Gerade nachdem du eine Niere für die 5090 geblättert hast. Also ist halt eine Sache des Betrachters. Ne? Ich werde jetzt nicht sagen, das ist the way to go. Ich würde eher sagen, wahrscheinlich wird eine 5080 es auch tun. Wahrscheinlich wird auch ein 7800 X3D, den du jetzt schon kaufen kannst, es auch tun. Ja, also die jetzige Hardware ist gut. Die nächste Hardware wird halt zum Zeitpunkt, wo es rauskommt, sehr teuer, aber natürlich besser. Und so wie es in Aussicht gestellt wird, natürlich ein gutes Stück besser. Aber Halo-Produkte wie die 5090, 9950 X3D sind halt, das ist schon eine Ansage, was die Preise angeht. Gerade weil es teurer werden soll. Ah, du hast die 4090 undervolted. Perfekt. Genau, der 9800 X3D wird reichen. Ne, wenn du neu kaufst, dann gönn dir das. Check vielleicht auch ein bisschen Arrow Lake ab. Überleg, was vielleicht für deine Hardware jetzt mehr Sinn macht, weil man muss ganz klar sagen, Intel und AMD sind beide jetzt gerade neu aufgestellt mit den Boards. Ja. Und Intel haut jetzt gerade sehr viele Innovationen raus und ja, ich denke, sie haben halt aktuell
die neuere runde Plattform. Ob es dann halt langfristig so dieses Rennen mit AM5 mithalten wird und ob Intel hier auch nachreichen wird mit neuen CPUs, neuen Innovationen und ja, diese Adaption zwischen Konkurrenz hier packen wird, das ist erstmal so dahingestellt. Zelda fragt, wird vielleicht heute der 9800 X3D vorgestellt? Das ist so ein bisschen die Frage. Halte ich eher für unwahrscheinlich. Ich hoffe es, weil es sollen noch auf jeden Fall Dinge enthüllt werden. Wir haben jetzt im professionellen Bereich CPUs und GPUs neue Enthüllungen gesehen und Kooperationen, Partner von AMD. Aber ja, ob jetzt hier eine Desktop-Konsumenten-CPU kommt, wage ich jetzt erstmal zu bezweifeln. Es wäre aber geil. Es wäre definitiv geil. Wir haben es jetzt gleich 19 Uhr, eine Stunde lief der Stream. Wie bereits gesagt, der letzte Advancing AI Stream von AMD letztes Jahr ging fast 2 Stunden. Also ich bleibe noch, bis wir einen ersten Eindruck haben, was hier abgeht oder ob wir uns verabschieden sollen. Aber wir haben jetzt über 98 gleichzeitige Zuschauer, macht richtig Bock mit euch. Ich gehe gerne auf unterschiedliche Themen, Hardware-Empfehlungen oder dergleichen ein. Also haut gerne in die Tasten, lasst dem Stream die Daumen nach oben da. Ich bleibe auf jeden Fall noch ein bisschen für euch da. So, der Tobi sagt, ich finde es persönlich Quatsch mit den Tests auf 1080p. Ja, immer so möglichst viele FPS, am besten 720p, damit der Unterschied noch krasser ist bei den CPUs. Ich bin ganz bei dir. Ja, dieses CPU-Bottlenecking. Also für mich sind 1% Lows immer das Wichtigste. 1440p, 4K. Ja, das ist das, was inzwischen Alltag ist. Also 1080p ist bei Notebooks vielleicht mit APUs relevant. Ja. Natürlich gibt es auch genug Leute, die zocken, ja, aber die gehen halt nicht auf eine CPU, die Flaggschiff-Preise hat. Ne? Das muss man ganz klar sagen. Und so dieser E-Sport-Bereich ist halt was ganz Eigenes. Das ist so eine Szene, die geben gerne utopisch viel Geld aus, um sich selber recht zu fertigen, dass sie einen Vorteil haben. Und dann gibt es halt die Baller, ne, die halt einfach Geld ausgeben, um Geld auszugeben. Der Tobi sagt, er zockt ausschließlich 4K mit 7800 X3D und 4090. Ja, das ist top. Ich habe auch eine 7800 X3D für 4K. Leider keine 4090, aber eine 4070 Ti Super. Bin hellauf zufrieden, begeistert von der Karte in der Kombination. Ist energieeffizient, kühl, leise und die Leistung reicht mehr als alles andere für 4K. This exceptional team has also been behind the development of some of the most important European open source language models. Der 14600K war schneller in 4K-Benchmarks als der 7800 X3D. Ja, also viele legen sich die Benchmarks und alles immer gerne so zurecht, wie sie es haben wollen. Ja, muss man ganz klar sagen, Intel-CPUs sind auch in der vorherigen Generation nicht schlecht gewesen. Ja. Es ging einfach eher, wer die Herzen, wer den Großteil der Community für sich gewinnt und die Hardware am besten an den Mann bringt. Ja, und das war halt AMD. Ja. Und der 7800 X3D war halt so ein Allrounder. Günstig im Preis im Verhältnis zu dem i9. Selbst wenn natürlich der 16-Kerner... Ashish Vaswani, CEO of Essential AI. Oh, alles sind AI, ne? And Amit Jain, CEO müssen wichtige Leute sein. AI. Leute, das sind Unternehmen, die langfristig gesehen wahrscheinlich in 3 Jahren ist die Hälfte von denen weg. Danny, let me start with you. You are an AI trailblazer, having worked on groundbreaking projects like Deep Speech and AlphaStar, and you've actually seen the potential of multimodal AI before many others. Tell us a little bit about what you're up to at Reka and some of the exciting work that we've been doing together. Yeah, sounds great. Yeah, thanks for the intro, Famsi. At Reka, we provide multimodal AI that can be deployed anywhere. Our models understand text, images, video, and audio
addressing the needs of both consumers and enterprises for developing powerful agentic applications in the cloud, on premises, and on devices. We are really excited that our models are optimized to run on AMD platforms, from high-performance cloud GPUs to AI PCs. That's awesome, Danny. Thanks. It's an exciting vision. Now, Dima, you are one of the original leads that built PyTorch. You are also a co-creator of Onyx. You're very well known in the AI ecosystem. So, tell us a little bit about Fireworks AI and how your open source contributions are shaping your work there. Yeah, thanks, Vamsi. So yeah, at Fireworks, we offer a platform for productionizing generative AI with key focus on inference speed and cost efficiency. So we help companies ranging from startups such as Cursor to enterprises like Uber and DoorDash to basically productionize the latest and greatest open source models across text, image, video, and other modalities. And actually, I'm particularly excited to be here today because open source is at the center of ROCm stack. And as PyTorch maintainer, I actually worked with AMD over the past 5 or 6 years to make ROCm the first-class citizen and first-class backend for PyTorch and optimize multiple layers of the stack for that. And actually, this foundation helped us at Fireworks when we started porting inference stack to ROCm. And of course, this year, we work very closely with AMD to achieve the best in industry performance and leverage all the low-level capabilities of MI300X. That's great, Dima. It's been great partnering with you in the open source over the years and now at Fireworks. Let's go to Ashish next. Ashish, you're well known to all of us. Zelda sagt, er hofft, dass die 50er-Serie noch dieses Jahr kommt. Also ich muss ganz ehrlich sagen, die Nvidia-Keynote für die CES 2025, die scheint tatsächlich der Tag zu sein, wo alle 3 Karten veröffentlicht werden. Nvidia hat es nicht eilig, selbst wenn der Markt jetzt gerade leergeräumt ist. Ja, die werden halt produzieren, ja, den dicken Umsatz im AI-Geschäft machen, den Markt jetzt erstmal ein bisschen hungern lassen, auf den Kauknochen kauen lassen, ja, und dann, ja, alle werden darauf warten. Wir haben jetzt neue CPUs von Intel, wir haben neue CPUs von AMD und die neuen GPUs, da warten alle drauf. Und tja, die werden sich eine schöne Keynote einfach unter den Nagel reißen. Umso länger sie warten, umso besser werden diese Produkte adaptiert und umso besser wird das Aufschreien sein, wie toll die Sachen sind und wie sehr man 2.000, 2.500 Euro für eine Grafikkarte ausgeben soll. Deswegen bezweifle ich, dass die 50er-Serie noch dieses Jahr neben Leaks tatsächlich gezeigt wird. Ja, also ich muss ganz ehrlich sagen, alle AM4-Besitzer, ich sag immer wieder, hey, der 5700X3D ist da. Das ist ein 8-Kerne, hat X3D-Chip. Wenn du die letzten 4 Jahre mit AM4 glücklich warst, kannst du vielleicht noch mal 2, 3, 4 Jahre rausholen für einen Chip, der unter 200 Euro kostet. Das war wirklich der Kern von AM4. And create really high quality, consistent, controllable, intelligent videos. And we do that just from very simple text and images. We have this platform called Dream Machine, and we have seen great deal of traction from various industries like advertising, education, entertainment, but also we believe this has huge potential to change how people communicate and share their ideas in the world. Video is the medium through which most information travels in the world today, and we think we can actually bring a whole level of democratization to that just doesn't exist right now. And yeah, we are very excited to push the boundaries of this very critical, but also difficult. Mindestens über 500 Mal wurde AI gesagt. Man muss sich halt einfach die Unternehmen anschauen. Ne? Also, wenn ein Unternehmen heutzutage nicht AI im Titel hat, der Stream heißt Advancing AI. Ne, es geht schon um Artificial Intelligence und den ganzen Kram. Yeah, thanks. We ported our models to the MI300X and even AI workstations. Oh, der Holz sagt, AMD kann schon manchmal ein bisschen zickig sein mit RAM. Ich sag's mal so, die Standards, ja, der Sweet Spot, dazu habe ich ein Video gemacht. Es lohnt sich nicht, viel Geld in RAM reinzustecken bei AMD aktuell. Ja, so der Middle Ground für
einen günstigen Preis kriegt man einen guten RAM, mit dem das System stabil und gut läuft. 6000 MHz easy going. Intel ist da deutlich krasser unterwegs. Ja, also die sind, gerade was den Memory Controller angeht, da geht wirklich der Spaß ab. Da kann man ein bisschen tunen. Arbeitsspeicher-Overclocking mit Intel war halt schon immer in einem ganz anderen Scaling. Aber die Notwendigkeit, das ist so das, wo es so ein bisschen eingeknickt ist. Ja? Im ganz normalen Konsumentenmarkt macht Arbeitsspeicher-Overclocking aktuell mit DDR5 in den wenigsten Fällen groß Sinn. Tuning, Timings, Tune, da kann man wirklich aktuell mit AMD gut Leistung bei rausholen. Habe ich bei meinem Speicher auch gemacht. Werde ich auch definitiv ein Video zu machen, weil die Settings sind wirklich sehr, sehr gut. Und laufen super stabil. Also ich hatte, muss ich ehrlich sagen, mit meinem 7800 X3D keinen auf die Hardware zurückführbaren Crash. Ja, das ist kein Bluescreen, das Ganze läuft einfach. Ein AI-Trinkspiel. Jedes Mal, wenn jemand AI sagt, trinken, nein, danke, dann würden viele heute auf jeden Fall im Krankenhaus landen. And overall, this basically allows to do really efficient deployment of large-scale AI models in real-world production with higher speeds and lower costs. That's awesome. You know, ja, AI ist für die Aktienkurse, definitiv. When they built MI300X. Ashish, it's been super exciting to watch your team train on MI300X. You know, can you share a little bit about how, you know, this scaling is going? Ja, die 4090 noch 44 Jahre, einen guten Job. Achso, er schreibt, er verbessert sich 4 Jahre. Ja, easy going, ich denke auch, aber das ist so das Ding. Ja, du hast dir jetzt eine Karte für so viel Geld gekauft. Du wirst jetzt 4 Jahre lang neue Karten rauskommen sehen. Ja, die Gaming-Industrie, du kannst nie vorausschauen, wie es sich entwickeln wird. Und der Stromverbrauch wird im Vergleich zur Leistung, ja, bereits in der nächsten Generation wird wahrscheinlich die 70er, also die 5070 auf Leistungsniveau von der 4090 sein und ein Drittel vom Strom verbrauchen oder die Hälfte. Ne? So. Und das wird jedes Mal mit jedem Generationssprung, okay? Nvidia macht alle 2 Jahre einen Cycle. Das heißt, wenn du sagst 4 Jahre, okay, du skippst sozusagen 2 Cycle. Das heißt, die 4090 wird easy going 4 Jahre halten. Ne? Die 4070 würde es aber auch tun. Die würde auch 4 Jahre lang halten. Du hast natürlich mehr Leistung und alles, ne? Aber ich bin immer der Meinung, in dem Cycle von 4 Jahren kann man sich 2 40er-Karten holen und fährt günstiger, als wenn man sich eine 90er holt. Und hat am Ende mehr Leistung. Also so ist immer meine Devise. Weil man kann das Alte ja auch verkaufen. Ne? Das ist so immer so ein bisschen das, was man abwiegen muss. And like, you know, it took us a few days to get the pipeline running end to end, which is quite fantastic. And I think ja, genau, 6000 MHz, CL30 ist perfekt. Muss man nichts weitermachen. Ganz bei dir. Also genau die Settings fahre ich auch. Nice. It's a great set of products. Awesome. Hey, to just wrap things up, I'd like to hear from each of you about your vision for the Und selbst CL36, das nimmt sich jetzt nicht so viel, muss man dazu sagen. Aber die Preise unterscheiden sich derzeit kaum. Yeah, thanks. I think contextual understanding across modalities coupled with superhuman reasoning will lead to self-improving systems. I'm very excited to pursue that goal with AMD. In line with the roadmap that Lisa presented today. Awesome. Dima? Immer schön nicken und lächeln. 5 years or so, we'll see AI becoming more integrated in a lot of practical systems and a lot of actual production use cases. So focus on next 5 years, Leute. Inference speed and efficiency is as important as ever. And of course, I'm confident that we, as an industry, as a community, will also continue to push the limits of what AI can do on frontier side as well. Awesome. Ashish? I'll end how I started. In the future, I believe our products will remove all obstacles to knowledge work, and we're at day 0, extremely excited to partner with Day zero of knowledge work. It is. Awesome. Yeah, I believe AI will be way more pervasive than what we actually imagine today, how wide it can go. And I think the thing I'm most excited about is that
it will help us unlock and make a lot more people materialize ideas that they have today. Like, they're stuck in their heads. I think with the work we are doing and with the work going across the industry, a lot more people will be able to effect change in the world, will be able to do the kinds of things they just don't imagine. And I think that will lead to rapid innovation and advancement in just human condition across the world. I think that will be really, really fun. Well, thank you all for your insights and for your inspiring vision. So let's take a moment to thank our panelists. Thank you for joining us. A smile for the money. It's been so exciting to see, what companies like Luma, Reka, Ja, so super teure High-End-Hardware gebraucht kaufen. Warum sollte jemand, der zufrieden ist, sowas Teures verkaufen? Muss man sich immer fragen. Also es gibt immer einen Haken. Ja. Und dann ist das Risiko halt höher. Gerade also ohne Rechnung, ohne Garantieübertragung und ja, ich würde es nicht riskieren, wo es nicht sein muss. Man kann gut günstig gebrauchte Karten kaufen, aber man muss halt immer sehen, was am meisten brät, und das ist die Grafikkarte in den meisten Systemen. Und boah, wenn man sich so manche Haushalte anschaut und durch was manche PC-Systeme durchgehen, ja, wie viel Staub und komische Umgebungen, die ausgesetzt sind, dann ja, ich freue mich immer über eine neue, frisch releaste Grafikkarte, die dann möglichst lange in seinem eigenen System arbeiten kann, und dann verkaufe ich lieber selber. With ROCm and Bin ich bei dir. MI300X, innovators are advancing the AI state-of-the-art at scale on AMD GPUs. Ja, okay. RX 7800 XT ist eine Top-Karte. Damit kann man zufrieden sein. Delivering AI at scale involves putting an entire data center solution together with CPUs, GPUs, networking, and thoughtful system design. And so to tell you more about the progress we're making there, it is my pleasure to invite Forrest Norrod, EVP and GM of our Data Center Solutions Group, to stage. Thank you. Also die ganzen Boardpartner haben jetzt auf jeden Fall die Z890 Boards alle veröffentlicht. Ich hatte ja schon vor einem Tag zum Hero ein bisschen was gesagt. Könnt ihr euch gerne anschauen, das Video. Da haben wir den Staubsaugerverkäufer. Wurde er gerade introduced, um jemanden zu introducen? Enable our partners to build great data center solutions. Let me start by showing how CPUs and GPUs working together can improve the performance on Nemesis fragt, ob der 9800 X3D heute vorgestellt wird. Vermutlich eher nicht. Also, wir sind jetzt 1 Stunde 15 Minuten im Stream drin. Wir unterhalten uns hier generell einfach in der Community ein bisschen über Hardware, hören hier ein bisschen ab und zu in den Stream rein. Ich gehe durch den Chat durch, gehe Kaufentscheidungen durch, überlege, was Sinn macht. Ja. Hör mir gerne einfach alles zum Thema Hardware, Gaming und die PC-Industrie im Allgemeinen an. Und ja, am Ende haben wir einen Stream zur Advancing AI, und vielleicht wird noch was aus dem Zauberhut von Lisa Su geholt. Ja, vielleicht, ja, Nemesis gibt die Hoffnung nicht auf. Ja, die stirbt zuletzt. Vielleicht kommt der 9800 X3D heute doch noch, und dann schaut der Rest dumm aus der Wäsche, wenn wir das Ganze live erlebt haben. Ich hab Bock drauf. Significant. 700,000 more tokens per second on a 1K cluster of GPUs just by using the 5 gigahertz Turin CPU. On training workloads like Stable Diffusion, picking the right CPU for the GPU host results in an impressive 20% faster time to train. And this principle extends beyond the CPU. Training is typically a clustered workload where networking is a critical piece of the performance. Now, the network for most data centers used to be relatively simple, with apologies to my networking friends in the audience. But with AI, this has changed. Today's AI systems connect to multiple networks, each with different roles, requirements, and needs. These requirements are constantly evolving, meaning adaptability is needed to stay at the forefront of innovation in this new AI era.
So AI systems first have a front-end network that connects to the rest of the data center infrastructure, including storage and the WAN connections to the rest of the world. This network is for user access and data ingestion to the CPUs, setting up AI engines, kicking off queries, delivering results. It needs storage acceleration to feed the GPUs, but most of all, it needs to be secure to protect data, models, and users' privacy. This evolving set of services needs to be delivered without taxing the CPU for exactly the reasons we just discussed. The AMD Pensando data processing units, DPUs, offload infrastructure, storage, and security services from the CPU and provide secure wire rate connections to a rich set of software-defined networking features. But in AI systems, there's another network, a back-end network that directly interconnects the GPUs and allows them to share queries, activations, results, to operate as an entire unit to perform at-scale training and inference. For small pods, dozens to hundreds of GPUs, this could be Ultra Accelerator Link or NVLink. But at the cluster level, networks must now scale efficiently to tens of thousands or soon hundreds of thousands of GPUs. They've got to be resilient to failure, maintain high utilization, and have features to detect and avoid network congestion, because congestion can hold back the progress of many GPUs, and worst case, drop data can force a restart of a job or an application rollback. Now, protocols are constantly evolving to ensure that we optimize AI cluster uptime and performance. And this is important because data shows that networking is a key part of performance. Meta showed that 30% of the elapsed training cycle time is spent in the back-end network. AMD research has shown communications accounting for 40 to 75% ihr habt ja ordentliche neue Kommis da gelassen. Wollte vor einem Monat meinen neuen 4K-PC bauen und jetzt warte ich auf die ganzen neuen Sachen. Hasse es zu warten. Kann ich vollkommen verstehen. Also ich würde sagen, ja, bis zum Ende des Monats, ja, da wird am 24.10. Intel in den Handel gehen. Ja, bis dahin ist die ganze Intel-Hardware getestet. Und ich würde sagen, AM5, die Boards, DDR5, Speicher, da wird sich nichts ändern. SSDs wird sich nichts ändern. Ja, PC-Gehäuse, Netzteile, Kühlung, all der ganze Kram drumherum. Ja, kann man sich schon viel Gedanken machen. CPU, Mainboard, der Kampf zwischen Intel und AMD. Ich würde sagen, wenn jetzt Intels aktuelle CPUs taugen, wenn jetzt Intels aktuelle CPUs energieeffizient sind und trotzdem den 7800X3D vielleicht sogar in den Boden stampfen können, lassen wir uns überraschen, schauen wir uns die tatsächlichen realitätsnahen Szenarien im Kopf-zu-Kopf-Vergleich an. CPU-seitig bist du ziemlich sicher gut aufgestellt. Sowohl AM5, sowohl die aktuelle Board-Plattform von AMD ändert sich nicht, als auch der neue Sockel, ja, LGA 1851 von Arrow Lake, von Intel Core Ultra, dieser Plattform, der ändert sich jetzt auch nicht. Am 24.10. ist alles im Handel. Auch da kannst du eigentlich bedenkenlos zuschlagen, egal ob Intel oder AMD. Halt abwarten, was die Tests angeht. Klar, wenn du noch bis zum Januar warten kannst, 2025, kannst du noch warten. Das Ding ist, willst du dann eine 5090 für 2000 € aufwärts kaufen? Oder halt was Kleineres. Ja, und da muss man sagen, die aktuellen Angebote werden vielleicht attraktiver, gerade für eine 4080, 4070, kommt immer drauf an, was so dein Sweet Spot ist. Ich habe eine 4070 Ti Super, ja, eine Karte, die unter 800 € kostet und zocke 4K. Das ist für mich meine 4K Gaming-Erfahrung. Und ich bin sehr zufrieden. Ja. So, die Frage ist, wie lange willst du warten? Weil nachdem die neue Hardware draußen ist, kommt ja, auf absehbare Zeit irgendwann mal wieder neue Hardware raus. Also warten ist immer eine Sache, hast du gerade was, womit du zufrieden bist, oder wartest du nur, um zu warten und die Zeit totzuschlagen? Also ja, ist immer so meine Devise. So. Siehst du, da sind so viele Leute in den Kommentaren. Der Shadow sagt, er ist mit dem 7950X, dem Prozessor und der 7900X TX Grafikkarte sehr, sehr zufrieden und das reicht ihm die nächsten Jahre. Ich bin mir ziemlich sicher, da hast du vollkommen recht.
Ja, hol erstmal viel Zeit, viel Spaß mit der Hardware raus, ja, bevor du überhaupt ans Updaten denkst. So. So networking is evolving in an open way to meet the needs of AI, but that rate of innovation stresses the industry to keep up and stresses us to deliver optimized chips to meet the new standards. AMD believes we die maximale 1080p FPS-Erfahrung. Die maximale. Also für 2000 €, ja, muss ich ganz klar sagen, deine Prioritäten sind falsch. Ja, du kaufst ja die teuerste CPU, ja, wo du im 1080p-Bereich wirklich nur einen Leistungszuwachs von der CPU hast, wenn deine GPU schneller ist. Ja? So. Und dann kommt erst dieses CPU-Bottlenecking. Wenn du aber wegen dieser teuren CPU-Plattform, wegen dieses teuren Mainboards, was du dafür brauchst, und den 9800X3D, vielleicht steigen Arbeitsspeicherpreise, vielleicht steigen SSD-Preise, das wissen wir nicht bis zu dem Zeitpunkt, das ist noch ein halbes Jahr gefühlt, dann gibst du so viel Budget für deinen Prozessor aus, hol dir dann doch lieber, weiß ich nicht, jetzt 9700X. Von mir aus auch ein 9600X, aber 8 Kerne sollten es heutzutage schon sein. Ja, 7800X 3D. Okay, die Preise sind da jetzt gerade ein bisschen höher, lohnt sich nicht mehr. Ne? Ich würde sagen, der 9700X, der wird deutlich günstiger sein als der 9800X 3D. Der ist jetzt schon im Handel, wird wahrscheinlich jetzt noch im Preis noch ein bisschen droppen. Es gibt Games dazu. Das ist die aktuelle maximale 1080p Gaming-Erfahrung. Ja, ganz ehrlich, hol dir dann mit dem restlichen Budget die möglichst teure Grafikkarte, weil die beschleunigt die Pixel, die macht die FPS, der Prozessor verarbeitet sie nur. Wenn deine Grafikkarte aufgrund von den Ausgaben, die du für den Prozessor gemacht hast, schlechter ist, dann zaubert der Prozessor nicht neue FPS. Ja, der kann sie nur verarbeiten. Der Unterschied ist, bei einem FPS-Overhead, ja, wo deine Grafikkarte super viel Leistung hat, kann dein Prozessor sie ausbremsen und nicht alle FPS verarbeiten. Wenn aber das auf einer Ebene ist, ja, sozusagen optimal verarbeitet wird, das ist da, wo du dich bewegen solltest und nicht die Prioritäten falsch setzen. Das machen viele, die lassen sich so verblenden und kaufen sich die teuerste CPU und am Ende sparen sie bei der Grafikkarte. Das, was eigentlich am wichtigsten ist, wenn ihr Gamer seid. Und im schlimmsten Fall spart ihr dann noch beim Grafikspeicher, ja, weil ihr dann eine Leistungsklasse runtergeht und habt automatisch weniger Grafikspeicher und dann ist euer System nicht langlebig genug, weil Grafikkarten, ja, Scaling mit Spielen, modernen Titeln, ja, lasten zunehmend mehr Grafikspeicher aus. Also unter 16 GB würde ich heutzutage langfristig gedacht, ja, nicht gehen. Egal ob AMD, Nvidia oder Intel. Putting together all of these world-class components designed to complement each other makes for great solutions. Oh, okay, Video muten, wenn ich rede. Alles klar. Solutions and craft platforms greater than the sum of their parts, even these great parts. Together with our partners, we have delivered over 350 server platforms and more than 950 cloud instances powered by AMD data center technology. And so now I'm excited to introduce you to several of our fantastic partners to talk about how we're driving innovation together. First up, please join me in welcoming Ihab Tarazi, Dell SVP and CTO, ISG. Okay, jetzt kommt ein bisschen Dell-Gelaber. Also, da wurde es jetzt gerade im Chat schon richtig erwähnt. Ja, ich würde nicht mehr, mein kompletter PC hat 2000 € gekostet. Ich habe 32 GB DDR5. Ich habe ein schönes kleines System, mit dem ich zufrieden bin. Ich habe einen 7800X 3D drin. Ja? Und meine Grafikkarte ist eine 4070 Ti Super. So. Ich habe preisbewusst die Sachen gekauft, habe aber auch natürlich einen Wert auf Small Form Factor, Ästhetik und möglichst kompakt das Ganze irgendwie zu realisieren. Ja? So. Und das ist für mich ein ausgewogenes System. Ja, weil ich weiß, ich kann die nächste Generation, ja, mit der CPU, die ich jetzt habe, vielleicht ein Grafikkarten-Update machen, muss es aber nicht. Die nächsten, weiß ich nicht, 4 Jahre ist jetzt immer ein guter Zyklus, wo man sagen kann, ey, ich will gar nicht drüber nachdenken, aufrüsten zu müssen. Ne?
Aber man weiß nie, was in der Zukunft passiert. Das heißt, wenn du unnötig viel Geld jetzt für Hardware ausgibst, ja, dann ärgerst du dich vielleicht später, weil sich alles, ja, AI, dieses ganze Streaming, Cloud, das entwickelt sich alles so schnell. Ja? Wer weiß, ob wir überhaupt in 4 Jahren PCs brauchen oder ob alles extern gemacht wird. Ja? Solange lokales Rendern sich immer noch halt einfach mehr lohnt und es realistischer ist, klar, ist das aktuell die Gegenwart. Aber die Zukunft kann halt besser aussehen, was effizienter, ja, und dahin soll ja AI gehen. Wir sind alle vernetzt und dementsprechend jetzt hier mit diesen Möglichkeiten, die geschaffen werden, kann sich daraus einfach die Industrie auch verändern. So. It's been great, but maybe more importantly, particularly after what you heard before on Turin, tell us about what's coming up next for the PowerEdge lineup. Yeah, one of the most exciting launches this year for us is the next generation PowerEdge portfolio that is powered by AMD EPYC processors. Der Dell-Typ ist ein gebrochener Mann, oder? Ich glaube, Dell. And we see 66% performance improvement, and also this is enabling 7-to-1 server consolidation for our customers. These servers have hit world record benchmarks for virtualization, database performance, and just as important, AI workloads. The launch also features for us PowerEdge 7745. That is the first server that is exclusively designed for PCIe AI accelerators. So it's designed to take 16 accelerators, and it has also space for 8 slots for network and AI fabric connectivity. As Forrest just talked about, networking is so critical for the AI space. Yeah. And with this in mind, these servers are also optimized for energy reduction, der which is another very Straßenjahr critical component for 007 AI. sagt, kann mir jemand einen PC für 2K erstellen, plus minus 100 Euro. So. Tatsächlich, wenn du Bock drauf hast, kannst du dir gerne meinen Livestream letztens anschauen. Da bin ich ein bisschen auf Hardware eingegangen. Also wenn es jetzt nicht 1:1 jede einzelne Komponente in deinem PC sein soll, dann schau dir den Stream tatsächlich an, wo ich einen PC, ja, den Console Killer gebaut habe. Zwischen 1200, 1500 und 2000 Euro habe ich hier Empfehlungen ausgesprochen, ein bisschen diskutiert, hey, was kann man für welches Budget wo reinpacken, habe auch im Preisvergleich ein paar Sachen geöffnet und solche Sachen wie Gehäuse, Netzteil, CPU-Kühler, ja, das ist plus minus null am Ende deine Präferenz. Willst du es selber bauen, traust du dir das zu oder willst du es extern bauen lassen, da hast du eh kaum Einfluss drauf, beziehungsweise zahlst dann horrende Preise, um irgendwas zu customizen. Das heißt, schau dir den Stream an, dann weißt du die Eckdaten, welche Hardware für dich relevant sein könnte und danach kannst du suchen oder dich dran orientieren. Macht es für dich Sinn, immer eine ältere Hardware zu kaufen als gerade draußen? Nein, das macht keinen Sinn. Also, wenn du jetzt kaufst, solltest du in der Regel auch das nehmen, was aktuell am Markt ist, nur kommt es immer drauf an, ne? Heißt nicht das Beste von der aktuellen Hardware. Weil du musst sehen, das Beste aus der letzten Hardware ist etwa im Midrange-Bereich der aktuellen Hardware. Und ist immer abwägen, was mehr Sinn macht. Aktuell kann man nicht pauschal sagen. And then on top of that, we added services for deployment and strategy, so they can get started. Nice. Ja, also den Stream kann ich auf jeden Fall empfehlen. That's great news for the customers. Making it easy for them is so important. Now, you mentioned Dell Enterprise Hub, and I think you've got an association with Hugging Face as well. Tell me more about that. This year at Dell Technologies World, we announced the Dell Enterprise Hub with Hugging Face, and we're excited today to add AMD MI300X accelerators to our hub as of today. And what we have on the Dell Enterprise Hub is optimized containers with all the models fine-tuned, ready to go with few clicks. So things like Llama, Mistral, some of the other models now ready to go with the AMD platforms. Just a few clicks and get ready to go. Big day for our customers for us. Thank you. And thank you, Ihab. It's exciting to see how our solutions are making AI adoption for enterprise customers much more accessible. Thank you so much for the partnership. Thank you very much. Thanks for joining us today. Thank you.
Now, AMD has a legacy of developing the world's most advanced and energy-efficient supercomputers and the silicon for them. And I'm thrilled to bring to the stage one of our longtime collaborators, Hewlett-Packard Enterprise. Gibt es Gehäuse, wo man 90 mm Radiatoren verbauen kann? Also, du kannst Gedanken lesen. Vielleicht kommt da demnächst was zu. Sogar eine kleine AIO. Kleine Kooperation, schon mal angekündigt. Ja, für alle, die jetzt bis jetzt im Stream drin geblieben sind. Ja, kleine Kooperation mit AlphaCool und Custom Mod. Das nächste Gehäuse steht an. Und ein richtig spannendes Projekt genau zu dem Thema. AMD bringt keine High-End-Grafikkarte mehr raus, oder? Das ist zumindest das, was vermutet wird. Das heißt nicht, nachdem wir jetzt gesehen haben, was für High-End-Karten im professionellen Bereich da sind, die Instinct-Karten, die werden weiterentwickelt. Und vielleicht kommt so ein bisschen was runter. Im mobilen Sektor, ja, die Konsolen, die Notebooks, die profitieren gerade auf Seiten der APU immens. Yeah, I know, it's amazing. And it's Aber ja, not lassen wir just uns about überraschen. performance, it's also about energy efficiency. And I'm really excited that HPE has the majority of the top 10 most energy efficient supercomputers with 100% direct liquid cooling, and HPE and AMD partner closely delivering those. Das Ding ist halt, die Mittelklasse-Karten der 8000er Generation von AMD, ja, werden halt so schnell sein, wie vielleicht eine 4090 jetzt war. Ne? Und da muss man sagen, okay, wenn die Mittelklasse von AMD nächstes Jahr diesen Leistungssprung hat, vielleicht ist die Mittelklasse genau das, was für uns jetzt wichtig ist. Gute Mittelklasse, erschwingliche, energieeffiziente und leistungsstarke Mittelklasse. Und da könnte Nvidia einklappen. Weil warum immer mehr Leistung haben wollen, wenn am Ende die Erfahrung am Ende in Spielen, ja, weil das ist auch immer etwas, was wichtig ist. Wir müssen halt Spieler haben, die sich auch mit dieser Auflösung, mit dieser Leistung spielen lohnen. Ja? Und warum dann unnötig viel Geld wie die Preise für die 5090 oder 5080 hinlegen, wenn es sich eben nicht lohnt, sondern die Mittelklasse genau da ist, wo das Rennen geschlagen wird. Und wir haben gesehen, die 5070 soll angeblich 12 GB haben. Das wird ein Fiasko. Das wird ein Fiasko auf Seiten Nvidia. Intel und AMD sind im Mid-Range- und Low-Range-Bereich bereits bei 16 GB. Also, das kann ich mir nicht vorstellen. Das wäre super, super schlecht. Natürlich wird es die Sales der 5080 künstlich stimulieren, aber der Mid-Range-Bereich könnte bei Nvidia richtig krass einen Hit bekommen. AI training systems. And these would be used for training Gen AI models. And today, I'm excited, we are launching our latest model. It's our HPE ProLiant Compute XD685, and it's an 8-way accelerator platform. And it accepts 8 of the Energieeffizienz wird underrated, definitiv. Ja, man muss sagen, Energieeffizienz sind so viele Faktoren, natürlich Umweltfaktoren, ne, aber für den Rechner bedeutet es, er ist leise, er ist kühl und das ist das, was man will. Ja, und die Stromkosten sinken. Habe ich da Liquid Cooling, Wasserkühlung gehört? For the life cycle of the server. So we're really excited about our new announcement today. That's great. That's great. And again, you're making it easy for customers to adopt these new technologies. But, you know, as we look to the future, what new innovations can enterprises expect? Richtig nice, dass ihr euch im Chat auch übrigens gegenseitig helft, hier Empfehlungen aussprecht. Finde ich super geil, dass hier so viele Leute seine Erfahrungen miteinander teilen. Ich liebe unsere Hardware-Community. Einfach so viele smarte Leute, die einfach, ja, nicht nur konkurrieren, irgendwelche, weiß ich nicht, Besserwisser-Moves machen, sondern halt auch wirklich sich austauschen und gegenseitig helfen wollen. Das ist der Spirit, ja, den ich bei uns, ja, hier auf Cooks TV gerne vertrete. Das macht Bock. So, der Moritz sagt, ich habe jetzt erst eingeschaltet, schon irgendwas Interessantes. Also, sagen wir es so, wir haben, glaube ich, einen sehr, sehr spannenden Stream die letzten 1,5 Stunden gestaltet.
es kam sehr viel professionelles, industrielles Geschwafel rund um das Thema AI. AMD hat sehr viele neue Produkte in genau diesen Sparten veröffentlicht, sei es jetzt GPUs, CPUs, sei es jetzt Kooperationen, Partner, Microsoft, Dell, Meta, ja, viele Sprecher, viele, ja, vor allem für die Investoren relevanten Themenfelder, ja, dass die zufriedengestellt werden, okay, es gibt Neues, es sind Pläne für die nächsten 5 Jahre geschmiedet, das sieht alles solide aus, wir sollten weitere Milliarden Geld dorthin, ja, das ist ein safes Haus. Also, noch gab es leider keine Konsumentenprodukte. Also, aber ich quatsch hier einfach mit der Community ein bisschen unter unterschiedliche Themen, sei es jetzt DIY, PC-Hardware, also Komponenten, die jetzt bereits auf dem Markt sind oder in den nächsten paar Monaten zur CES rauskommen werden. Also man muss ganz klar sagen, ja, Intel Arrow Lake, die Intel Core Ultra CPUs sind heute rausgekommen, die kann man jetzt schon vorbestellen zum 10.10. und am 24. beginnt sozusagen die Auslieferung. Ja. Lassen wir uns überraschen, wartet auf meine Tests natürlich. Ich würde nicht blind vorbestellen, es sei denn, man hat einfach lange drauf gewartet und Bock drauf. Aber der Core Ultra 9 285K ist das derzeitige Flaggschiff, kostet ja, so viel, wie halt Flaggschiffe von Intel immer gekostet haben. Ich glaube, sie sind sogar in der Gänze, dafür, dass man sie bereits jetzt vorbestellen kann, günstiger geworden alle. Ja? Also sie sind nicht teurer geworden, das muss man dazu sagen. Und auch das Portfolio sieht sehr gut ausgewogen aus. Thanks for having me. All right, bye-bye. Sehr geil. Ja, ich baue und arbeite mit der Hardware halt gerne einfach aus Interesse, Leidenschaft. Ja, und da geht es nicht immer darum, dass man neue Hardware braucht. Ja, Hardware kommt und geht so schnell. Am Ende braucht man ein funktionierendes System, mit dem man zufrieden ist. Und der Tüftler braucht eins, an dem er tüfteln kann. Der 9800X3D ist noch gar nicht auf dem Markt. Also ist halt die Frage. Der Core Ultra 9, ja, warten wir erstmal ab. Well, I mean, we're always working on pretty exciting stuff. So can you tell us a little bit more? It's been a long journey. Tell us a little bit more about our partnership from your perspective. Absolutely. So Forrest, from the very first EPYC and Instinct products until what we launched today, we've been working and closely collaborating with AMD to enable customers with kick-ass solutions. Can I say that? You can say kick-ass, okay. Absolutely. Okay, sorry. More politically right, I guess it's been an incredible journey, you know, working with AMD in this tremendous growth, right? Together we have and we can further grow the entire ecosystem in terms of bringing the very best from Supermicro and AMD, right? Our building block approach, it enables us to go from very small to a very large. Ja, genau, der 9700X von AMD ist echt eine Top-CPU. Also schaut euch mein Review dazu an. Ich habe das Ganze mit dem 7800X3D verglichen. Das Ding ist halt, jeder, der sagt, 7800X3D ist the way to go, ich gebe euch recht, ich habe ihn auch in meinem System, aber er ist ausverkauft oder teurer. So, und deswegen ist langfristig gesehen der 9700X so energieeffizient und so leistungsstark. Es ist die bessere CPU zum aktuellen Zeitpunkt. Das heißt nicht, dass Leute von dem 7800X3D aufrüsten sollten, aber das ist die Realität, mit der wir jetzt arbeiten müssen. Und der 9800X3D, der wird halt noch besser, klar. Aber ist der angekündigt worden? Ist der bereits auf dem Markt? Nein. Wird er günstiger? Auf gar keinen Fall. Nein, der wird die teuerste CPU in Relation zueinander, weil es halt die begehrteste sein wird. Ich bin mir ziemlich sicher, ja, die 16 und 12 Kerner mit X3D, die werden halt auch super, super teuer, weil die Verkaufszahlen dort halt am schlechtesten sind. Aber es gibt die Abnehmer. Und darüber ist sich AMD im Klaren. Und mit größter Wahrscheinlichkeit wird Intel nicht die Sales mit dieser Generation machen, einfach weil sie jetzt gerade komplett die Industrie gespalten haben und die Leute jetzt gerade das Vertrauen verloren haben und zu AMD gewechselt sind. Oder halt warten und sagen, okay, nee, ich warte jetzt noch eine Generation oder hier. Ne?
Und das verstehe ich alles. Aber diese Diskrepanz zwischen, es muss der nächste 9800X 3D sein, der 9700X, der tut's auch. Bin ich mir sicher. Nein, es wurde noch nichts zu Konsumenten direkt gesagt. Today, Supermicro has at least 5,000 racks per month capacity to bring end-to-end solutions right here in Silicon Valley, whether it's air-cooled or liquid-cooled. So just think, if customers want to deploy at any scale, we are ready. Der Zuschauer zu dem Thema 9700X versus 7800X 3D. Schau dir mein Video dazu an. Ich habe verglichen, getestet und unterschiedliche Szenarien ausgearbeitet. Im Gaming, in Produktivität, Rohleistung, Stromverbrauch. Und danach kannst du, denke ich, die Entscheidung am besten treffen. Ja, wenn du sagst, hey, du siehst plötzlich, der Unterschied ist nicht so groß, beziehungsweise sind die Stärken auf Seiten der Effizienz größer und wiegen mehr, plus günstigere CPU, Gaming-Bundle, dann würde ich zum 9700X greifen. Die Medien stürzen sich halt auf die Schlagzeilen, die am besten in Title sind. Ja. Je nach Spiel minimale Unterschiede. Gut auf den Punkt gebracht. That is great to hear. I mean, we agree. Ease of migration and deployment is critical. I mean, it's really all about supporting the applications and making it seamless. And an open ecosystem there is so critical. Now, we've been referring to your extensive portfolio of AMD, EPYC, and Instinct-based solutions. I know you've got some more news to share with us today, so what's coming? So first of all, we call our products like H11, H12, H13 like that. So the H14 products today, right now we are announcing this supports the entire spectrum of EPYC 9005 series processors, as well as the support for Instinct MI325X accelerators to design the best performance for AI, HPC, enterprise, and virtualized workloads. For some benchmarks, because ultimately it's all about how the performance is going to be. We ran different benchmarks. World records is great, but in some specific workloads and benchmarks, we are seeing 73%, something like that, right? So it's an amazing performance. I think this is something to be happy about, and we are able to deliver that. And not just that, the platforms, when you combine with the Instinct MI325X. Ja, also der L3-Cache, der Cache von einer CPU ist halt im Endeffekt das, wo am schnellsten drauf zugegriffen werden kann. Wenn viel Cache da ist, viel Speicher da ist, dann hat das Ganze natürlich, jetzt haben wir es herausgefunden, so wie es an die CPU angebunden wurde von AMD, einen erheblichen Einfluss darauf, gerade so die 1% Lows, auch die High FPS, da kann die CPU noch mal ein bisschen scheinen, nachdem CPU-Rohleistung nicht mehr alles war und sich nur noch mal gegenüber der Konkurrenz halt ein bisschen abheben. Ist nicht so einfach, das Ganze von der Architektur irgendwie auf einen Nenner zu bringen. Das heißt, Intel hat jetzt nicht irgendwie gesagt, okay, wir machen jetzt mehr Cache und das ist besser, weil nee, so funktioniert das nicht. Das muss halt von der Architektur alles ineinander übergreifen. Brauchen tut am Ende des Tages niemand eine CPU. Viele Leute wollen halt immer das Beste. Das ist der Kern dahinter. Deswegen der ganze Hype. Ich habe beim Zocken keinen Unterschied gemerkt zwischen 3700X und danach 5800X 3D. Bisschen Unterschied. So. Ja, also der Holz sagt, du brauchst eine schnellere GPU, um das zu merken. Der Punkt ist, merken die meisten Leute den Unterschied? Den Unterschied merken die meisten Leute eben nicht. Selbst mit der schnelleren Grafikkarte. Der Leistungsunterschied, wenn du die Charts siehst, wenn du die Diagramme siehst, vergleichst, prozentual ist es so und so viel, doppelt so viel, ist natürlich merkbar, weil es ist halt doppelt so viel. Also 5 bis 10%, 20%, das ist halt in der Regel verschmerzbar als Autonormalverbraucher, wo man dann halt sagt, okay, wenn ich mir zum jetzigen Zeitpunkt ein neues Produkt kaufe, dann will ich das Schnellste für mein Geld, was ich ausgebe. Aber das heißt nicht, dass man den Unterschied zwischen den zwei Sachen jetzt direkt merkt, sondern langfristig gesehen hat man dann durch die höheren Prozente vielleicht mehr Spaß mit. Also
area across all of our product range. In fact, one of the things that Lenovo we talk Du about wirst den is Unterschied nur bei smarter AI 1080p for all. merken. It's a vision Nein, that du we wirst have es that's dort really halt auch helping nicht direkt merken. organizations, in the Merken industry ist immer eine andere, es ist differentiate on subjektiv. How do we Ne? bring these most innovative general purpose solutions out to market, but also how do we service our Genau, service so providers eine hohe using Bildwiederholungsrate. this technology? Und And I auch think da that's something brauchst du that viele AMD and Bilder, Lenovo es kommt have auf done das Spiel an, es extremely kommt auf well. die Settings an, And es you kommt mentioned it. ganz, You know, auf ganz, from ganz Lenovo's viele perspective, Variablen we an, look at this from ob man enabling jetzt all the way down tatsächlich from von SMB besserer Hardware all the way to profitiert oder nicht. enterprise and to those Ja, cloud service am providers, many Ende of which we saw today. So with the AMD Epic entscheidet der launch Geldbeutel today, und we believe that we are better der eigene Anspruch positioned an die Hardware. not only from a time to market standpoint, but also better positioned with the most robust feature set in the market. And I'll actually talk a little bit about performance as well in a little bit. But one of the things I think I'm really In a proud little of bit? is the Wie lange soll denn der relationship Käse we've hier had noch with AMD. laufen? It's really serviced this tier 2 Leute. cloud service provider in an unbelievable way. And one of the things I was going to Wir share bleiben with you jetzt noch first bis today 20 Uhr. is over the Ja. last fiscal year, Ich we bin have mega actually grown hungrig, our ich muss AMD unbedingt was footprint essen. in that Meine tier Freundin 2 wartet cloud auch schon service nebenan. provider by 50% Ja. last year. Also, And in fact, this year we expect that's going to grow about 70% year on year. That's fantastic. And so, and not only that, but actually over the last 3 years, we've actually grown our AMD footprint within Lenovo by 3x. And in the cloud and HPC segment, you'll be happy to know that AMD is now the leader from an x86 competition standpoint in the amount of volume. 49 Zöller mit 240 Hertz, geiler Kram. Some Das very bockt bestimmt. impressive stats, and thank you so much for your partnership there. But let's dive a little bit deeper into the enterprise. Also wieso hast du es bereut, den 5800X 3D zu kaufen? Also es ist ja eine Top-CPU, ne? And to simplify AI for the enterprise data center. Yeah, sure. Two things there, Forrest, that I really want to dig into. So when we think about the system servers that we are integrating AMD technology into, first and Ja, die 10 Minuten können wir noch zusammen ausharren, oder Leute? Pusht auf jeden Fall die Däumchen nach oben, lassen wir ein bisschen Feedback da. Wir haben jetzt schon fast 800 Aufrufe während des Streams. Richtig geil, also bockt mit euch. Ich bin gespannt, ob jetzt sozusagen am Ende Lisa nochmal auf die Stage kommt, ja, auf die Bühne und uns was aus dem Hut zaubern wird. Das wäre jetzt so krass, oder? Wenn jetzt noch was kommt, ja? Also das Hype-Level, ich habe es versucht 2 Stunden lang da zu halten, ja? Was ich so zocke, also ganz unterschiedliche Games, tatsächlich jetzt gerade, ich habe Black Myth Wukong, war das letzte Spiel, was ich komplett durchgespielt habe, von Anfang bis Ende durchgesuchtet. Geilstes Game des Jahres, würde ich sagen. Also die Kultur, das gesamte Setting hat mich abgeholt, natürlich auch High-End-Gaming-Grafik und unglaubliche Kulissen, krasse Bosskämpfe, das hat Bock gemacht. Hat man richtig gemerkt, dass wirklich so viel Liebe im Detail steckte. Elden Ring zocke ich mit einem Kumpel, immer so einmal in der Woche, setzen wir uns zu zweit auf die Couch, wechseln uns mit dem Controller ab, sind gefrustet und das ist so unser Ding. Ansonsten Star Wars Outlaws, wirklich, ich bin da voll drin, ich liebe das Star Wars Universe, Open World, dort einfach Sachen erkunden, finde ich geil. Hat mich abgeholt, ich weiß gar nicht, wieso Ubisoft so krass gebasht wird. Die Preise sind kacke, sorry, ich glaube jetzt das erste Schimpfwort im Stream, shame on me. Also Ubisoft hat es halt echt mit den Preisen jetzt gerade sich nicht beliebt gemacht bei der Community, aber man muss halt dazu auch sagen, Games sind in den letzten Jahren so günstig gewesen und wir sind alle so verwöhnt mit Games-Keys und so ein Kram und Rabattaktionen und blablabla. Am Ende des Tages sind die Spieleentwickler, ja, die Programmierer und die ganzen Unternehmen, die nicht nur die Mitarbeiter bezahlen müssen, sondern die ganzen Marketingkampagnen, das ist viel, viel größer, ja, dass dann am Ende des Tages so ein Spiel so günstig ist, ne? So, und ansonsten habe ich mir heute frisch auf den Markt gekommen, das werde ich heute Abend zocken, auf der Nintendo Switch. Gott, wie heißt das? Gib mir eine Sekunde, dann komme ich drauf. Europa, also Europa geschrieben, Europa. Kostet auf der Switch, glaube ich, unter 15 €.
ist so ein bisschen Zelda angehaucht, aber richtig im Studio Ghibli-Style. Also wer die ganzen Animes rund um Hayao Miyazaki und die Studio Ghiblis mag, ja, das gesamte Universum, die Vibes von der Demo. Ja, es gibt es bei Steam und bei der Nintendo auch eine kostenlose Demo, kann man anspielen. Das Entwicklerteam dahinter bin ich erst neulich drauf gestoßen. Super, super geil. Und ich habe bei der Demo fast geweint, Alter. Das war so ein herzergreifendes, süß gemachtes Game, so viel Liebe ins Detail und so viele neue Ideen und so entspannt. Die Musik war geil, die Story war geil. Ich habe da richtig Bock drauf, das Ganze zu erkunden. Okay, jetzt habe ich euch einen 15 € Indie-Game verkauft. Europa. Ich schreibe es mal in den Chat. And so these are all the areas you're going to see Lenovo products across AI in the industry. Oh, that's fantastic. A very broad portfolio from edge to cloud. But, you know, I know that Lenovo is also advancing your AI capabilities. Oh ja, auf der Switch gibt es sogar noch einen Vorbestellerrabatt. 13,49 kostet das sogar nur. Ich meine, heutzutage, welches Spiel kostet heutzutage noch 13,49, Leute? Ich muss mal schauen, kann ich das hier reinschreiben? And what Forrest is referring to is actually something we heard from Satya earlier today. Warum spielt man auf der Switch, wenn man einen Gaming-PC hat? Ganz einfach, das Spiel läuft auf der Switch genauso gut. Es war tatsächlich dort als erstes verfügbar. Also auf Steam kommt es, glaube ich, erst morgen raus. Und ich hatte noch so ein paar Gold-Coins bei der Nintendo. Und ich zocke sowohl auf der Switch als auch auf dem PC von der Couch mit den Nintendo Switch Pro Controllern. Also wenn was Geiles für die Switch kommt, ist die Switch energieeffizient. Das Ding verbraucht nicht mehr Strom als eine Glühbirne. Und wenn es ein gut optimiertes kleines Indie-Game ist, dann läuft es auch auf der Switch super. Und deswegen bin ich auch hyped auf die Nintendo Switch 2. Also fast schon mehr als auf die aktuelle Nvidia-Karten-Generation, weil angeblich sollen sämtliche Spiele, die man für die Switch jetzt hat, auch auf der nächsten Switch laufen, nur halt in 4K. Und das ist geil. Needed to embrace and thrive in the era of AI. With that, please join me in welcoming back to the stage Dr. Lisa Su. So, und die Switch hat halt auch viele Nintendo-Games. Da ist Lisa! Lisa Su ist wieder back on stage. Wir haben noch 5 Minuten und vielleicht kommt jetzt der 9800X 3D. Seid ihr hyped? Covered so much today. Thank you, Forrest. You've heard from Vamsi and Forrest and all of our great customers and partners about all of the progress we've made on data center platforms. Now let's spend a few minutes on PCs. PCs? We actually believe AI will revolutionize how we interact with and what we expect AI from PCs? a PC. Transforming PCs into much more intelligent, truly personalized devices Leider. that will become even more important and more essential to everything that we do. Let me just give you a couple of examples. AI is going to boost enterprise productivity and it will allow models to be tailored for each individual business. Skunky, du sagst, Kinofilme werden mit 24 FPS gedreht. Falsch. Ich glaube, Kinofilme, also ich will mich jetzt nicht zu weit aus dem Fenster lehnen, aber die ganzen Red Magic, was auch immer, High-End cinematischen Kameras, die können auch mit 120 Bildern pro Sekunde, 240 Bildern pro Sekunde, Slow Motion hier und da, unterschiedlichen Formaten, auch hochauflösend und mit vielen Bildern pro Sekunde drehen. Die Filme, die dann ins Kino kommen, werden mit 24 Bildern pro Sekunde ausgestrahlt. Das ist, glaube ich, der Unterschied. Und ja, das Ergebnis ist halt ein Film. Aber Spiele sind variabler. Ja, und so variieren auch halt die FPS. Es geht darum, dass man einen Überschuss hat, dass man halt mindestens das gewährleisten kann. Aber wenn du unter diese Hürde rutschst, ja, dann ist es unflüssig. Nicht geil. That deliver the highest industry tops at 50+ tops of AI compute. Now, today, in going with the data centers theme, we're actually going to talk mostly about enterprise PCs. When you look at our platforms, we call them the RYZEN AI Pro platforms. They're really built to deliver the best performance, multi-day battery life, security, reliability, manageability, all of the things that we need in large enterprises.
With RYZEN AI, we've actually enabled hundreds of different AI functions, and our latest software stack makes it really easy for developers to optimize thousands of their pre-trained models for RYZEN. This collaboration is driving the next generation of enterprise applications, and you can see just great performance on things like Microsoft, Zoom, WebEx, Blackmagic, Adobe, SolidWorks, and many, many more. And our enterprise software developers actually want all of the AI compute we can give them, which is why we are so excited to launch our Strix Pro processors. Strix Pro. The AMD Ryzen AI Pro 300 series resets the bar for what a business PC can do. Also Copilot auf our professioneller high-performance Basis. Zen 5 CPU, our new RDNA 3.5 graphics, Witzigerweise ist der our new Intel-Kurs, XDNA 2 AMD-Kurs heute sind alle Tech-Branchen gestiegen im Endeffekt, weil alle großes Taubau und Wettrüsten gerade machen. There are lots of PC applications that really need performance. Ich glaube, das ist auch, also hört auf, über Aktien zu reden. Ja, also Tech-Aktien haben hier nichts zu suchen. Hier geht zwar um Investorengespräche jetzt gerade, aber für die Hardware-Industrie, ja, da brauchen wir nicht drüber. Wir brauchen neue Hardware und Spaß, Leute. Now, for us to really accelerate AI adoption for PCs, we've been working very closely with a broad set of ecosystem partners. Ich glaube, Nvidia hat am heutigen Tag wahrscheinlich am meisten profitiert. We'll have more than 150 ISVs developing for RYZEN AI platforms. Alright. Und jetzt kommt da jetzt noch and there is more. One last thing. Now, Microsoft is really the leader in this space, and we've been collaborating very closely with them to bring the hardware and software for Copilot Plus PCs. So my last guest of the day is Pavan Davaluri, Corporate Vice President of Windows and Devices from Microsoft. Alright, let's go. Was kommt jetzt? Der letzte Gast des Tages. Hello, Pavan. Great to see you. Thank you so much for being here. By the way, congrats on all of the incredible work that you and your team have been doing. We're so excited about it. Das Windows-Lächeln. So tell us a little bit about what's been going on. Sure. First, thank you for having me, Lisa. We are excited to be here today, especially as Microsoft and AMD bring powerful new AI experiences to enterprise customers across the world. As Satya shared earlier today, I think we are truly in the golden age for innovation across silicon, software, algorithms, and applications with AI. And we're just delighted to be able to partner with AMD to harness all of this opportunity going forward. Ja, da bin ich ganz bei dir. Ne? Die ganzen Unternehmen wollen ihr Geld am Ende sehen und daran wird es scheitern. Wenn alles halt Geld kostet, alles Abos wird, alles nur noch fiktional und als Dienste, dann werden die Kunden abspringen. Ja? Das Ding ist, wir machen uns jetzt gerade von ChatGPT, die ganzen Plattformen halt abhängig und es werden jetzt gerade eigentlich alle mit einem Tool, mit einer Droge abhängig gemacht, ja, weil niemand wird mehr eigenständig arbeiten können in 1-2 Jahren. Und dann, ja, so wie Streamingdienste, die Leute zahlen dann halt einfach, ja, und wenn die Preise steigen, dann gibt es keine Alternative, wird halt mitgezogen, wird gezahlt, ansonsten ist man draußen. So ist unsere Gesellschaft heutzutage. Und das wird halt mit diesem Copilot Plus, ja, alle PCs sind AI-PCs. Und alle PCs werden Windows, Microsoft-PCs, weil das ist plötzlich ein Standard, so, what? So, okay, NPUs, die ganze AI-Geschichte läuft nur über Microsoft plötzlich. Ne? That's the way. Halt ein gigantischer Marketingstand. Möglichst viele Konsumenten reinzuziehen und Geld abzuziehen. So, und irgendwann nur noch Linux zum Zocken, so wie es aussieht. Ja, das ist das Ding. Linux wird sich leider nicht durchsetzen. Klar, jetzt so die ganze Proton-Geschichte, Valve hat sehr viel Power reingesteckt, aber nachdem jetzt Snapdragon die ARM-CPUs hier im Windows-Feld mitmischen, ja, und Copilot Plus jetzt am Rebellieren ist, da wird der Sprung, glaube ich, verpasst werden. Ja, und deswegen hat jetzt auch Valve angefangen, natürlich mit den ARM-Prozessoren zu arbeiten. Wer weiß, in welche Richtung sich das nächste Handheld entwickeln wird.
Yeah, look, I think those experiences look great. I know we've been working on them for quite some time with you. Can you just go a little bit deeper into what's going on there? Would love to. One of the things we spend time doing on our PCs is looking for content, whether it's a document summarizing a project plan, a hotel receipt, a picture someone sent you. Today, there are billions of searches on Windows, and quite frankly, far too many of them end with no results. Now, with improved Windows search, powered by the NPU in Ryzen Strix Pro, Windows Search. Sie haben es absichtlich die letzten Jahre so schlecht gemacht, damit die AI den ganzen Bums aufräumt. Jetzt wird Google Search endlich funktionieren. Selling Point? Ich kann nicht mehr. Das ist echt ein Meme, oder? So, Alessandro verabschiedet sich. Ich glaube, Leute, wir warten, bis Lisa sich verabschiedet, weil sonst haben sich die ganzen 2 Stunden nicht gelohnt. Ja, wenn jetzt in den letzten 2 Sekunden irgendein krasser Teaser kommt, ja, der nicht Google Search beinhaltet. Wir warten noch. Kommt noch was? Wir warten noch. Wir warten gemeinsam, Leute. Windows Search, ja, ich konnte mich echt nicht zusammenreißen. It's wonderful, Pavan, to see these Copilot Plus experiences really lit up on Strix. I know we Pusht die Daumen nach oben, Leute. Wir sind exakt 100 aktive Zuschauer. Ihr seid richtig krass. Ich glaube, der Stream hat in den 2 Stunden fast 900 Aufrufe. Richtig geil. Hat Bock gemacht, Leute. Also, ihr seid echt die Besten. Just a few weeks ago, we announced the next wave of Microsoft 365 Copilot. Genau, das ist das Ding. Windows XP, ja? Windows 7, da hat noch die Windows-Suche funktioniert. Die haben es absichtlich zerschossen, ja? Es ist einfach komplett gegen die Wand gefahren, damit die AI am Ende als Selling Point eine gut funktionierende Suchleiste hat. Also, crank. Einfach nur... Das war der Sales Pitch, die haben vorgedacht, Leute. And execute business processes on your behalf, enabling you to scale like you've never done before. And today, Microsoft 365 experiences are cloud and client, and in the future, we will take advantage of hybrid connections. And of course, AMD is an important partner enabling all of this by use of Instinct GPUs in the Azure infrastructure. You know, that's fantastic to hear. Now, I love these experiences. We're all, dying to try them out. Now, performance is also super important for the enterprise. So, can you talk a bit about the performance that you're seeing? Daumen nicht vergessen, so sieht's aus, Leute. Speed matters, Lisa, and Copilot Plus PCs, these are fast. Copilot Plus PCs in Windows 11, powered by the Strix Pro processors for us, deliver unparalleled performance tailored for enterprise needs. They're up to 38% faster than the latest MacBook Air on sustained multi-threaded performance with all-day battery life. I like that. And the thing that we love, an impressive 50 NPU tops on these systems. Very, very powerful. Ja, man muss sagen, Apple ist halt gerade, was den Bereich angeht, echt der Hauptkonkurrent. Ja. Talk a little bit about how those experiences are enhanced with Copilot Plus PCs. For sure. Our teams do a lot of work together on Teams. Copilot Plus PCs are built with AI features to make you look and sound your best and collaborate and communicate effectively on Teams. For example, live captions with translations helps you bridge across language barriers, translating Microsoft audio Teams. from over 40 languages to English from any audio on your PC. Thanks to our co-engineering efforts, Lisa, battery life when using Teams. Also man muss echt sagen, Microsoft Teams ist wirklich in den letzten Monaten schon so ein krasses Tool geworden. Also ist einfach nicht mehr wegzudenken. Und man muss sich halt auch überlegen, ne, so dieses ganze Microsoft 365, das sind halt große Verträge zwischen den Unternehmen dann halt immer, um Lizenzen und alles zu wahren und so. Alle Unternehmen sind abhängig davon. Ja, man sieht das so gar nicht als Otto-Normalverbraucher, der sich einmal alle 10 Jahre einen Key kauft. What are you planning there? For us, Copilot Plus PCs are the most secure PCs. They're secure core PCs. They're built with Pluton-enabled capabilities on top of the platform. Copilot Plus PCs provide data security and privacy by enabling AI tasks to be processed locally, like you mentioned earlier, on Strix Pro laptops.
And Lisa, we're also partnering on increasing hardware support for additional interfaces on Strix Pro. We've improved Windows Hello, making it easier to set up. We've extended its support to passkeys. We've hardened it with VBS support, for example, to isolate credentials, and we do that by default. And quite frankly, most importantly, Windows Hello Enhanced Sign-in Security is also now enabled by Microsoft Flight Simulator 2024. Geil. Ja, also Yeah, Pavan, ich look, hätte Bock I am drauf. super proud of the work that we're doing together. I think what we're bringing to the enterprise here is something, truly special, and I can't thank you and your team. Also ich muss ganz ehrlich sagen, alle, die den Flugsimulator feiern, ne, was geht bei euch? Seid ihr eher Team VR, ja, oder Team Desktop-PC? Okay, Leute, 100 aktive Zuschauer, pusht die Daumen nach oben. Lisa ballert jetzt noch bestimmt irgendwas raus. Oder verabschiedet sich. Eins von beiden. Der Hype ist da. Lenovo are on track to launch more than triple the number of Ryzen AI Pro platforms in 2024. And we expect more than 100 Copilot ist Ryzen halt AI reines Pro Marketing. platforms in market in 2025. So lots of activity in the AI PC space. So it's been a big day for us, and it's time for me to wrap things up now. We've launched a tremendous number of new products Okay, das ist jetzt die Zusammenfassung, was wir in den 2 Stunden gesehen haben. Und vielleicht haut sie dann noch gleich was raus, Leute. Vielleicht ist da noch mehr. To MI325 to our next generation Instinct roadmap with MI350 and MI400 series. Team VR auf dem Desktop-PC. You also heard from Geil. Vamsi and the panel of brilliant AI leaders about the significant progress we've made in strengthening the ROCm stack and how we're really committed to building out that Alter, ich habe erst letztens wieder mal ein bisschen Half-Life Alyx gezockt mit einer Meta 3 und Leute, ich spoiler mal so ein bisschen. Soll ich spoilern? Ich habe eine neue Pimax da gehabt. Und holy smokes, ist VR auf einem neuen Level. Google, Oracle, Databricks, Microsoft, Meta, Dell, HPE, Supermicro, die ganzen Lenovo, großen Namen, wo jeder Fireworks, heutzutage Luma, and Reka. Thank you guys so much. Im AI-Bereich den Support haben will. So, dann kommt jetzt noch irgendwie sowas, um alle Investoren eskalieren zu lassen, weil X3D ist geil. 9800 X3D, jetzt. Komm schon, Lisa. Gib uns einen kleinen Krümel. And really allows us to bring amazing solutions to market by bringing the best minds together in the industry. I'll just finish on a personal note. So Half-Life 2 VR-Version, ich habe sie. Die VR-Version, wenn du meinst, die bockt richtig. Ich habe auch Bock drauf. Werde ich demnächst mal ausprobieren. Huge shout out to all of my AMD colleagues across the world. You guys are really the best. There is no better way I could spend the week than launching AMD products. I feel incredibly fortunate to be part of this industry where everything that we do means so much and is essential to every aspect of our daily lives. You can count on all of us at AMD to continue to push the envelope on high-performance computing and AI, and we are just getting started. Thank you all for joining us today. Sie hat die... Sie hat's nicht gebracht, Leute. Sie hat's nicht gebracht. Ja, sie fangen natürlich jetzt erst an, aber das war's, Leute. Okay, für alle, die bis jetzt durchgehalten haben, ja, pusht die Daumen nach oben. Es hat richtig viel Spaß gemacht. Ihr wart aktiv im Chat. Ja. Wie er anfängt zu schwitzen. Ja, ich hatte Bock zu eskalieren. Also, sagen wir es so, ja, das war auf jeden Fall nice, ja. Es war ein schönes Event. Ich denke, soweit ein rundes Event. Ein geiler Stream und jetzt würde ich sagen, ja, für die 100 aktiven Zuschauer, pusht die Daumen nach oben. Wir sehen uns im nächsten Video hier bei mir. Danke, dass ihr alle bis jetzt mit mir durchgehalten habt und bis dahin bleibt mir nichts weiteres zu sagen als Gaming Fitness, Leute. Ihr wisst Bescheid, that's you see on Gux TV. Haut rein. Woo!